Hi und guten Abend. Schön, dass ihr alle da seid. Ja, und herzlich willkommen zu unserem Taz-Talk heute Abend zum Thema Kommt der Klimakollaps? Der Zeitpunkt, der kommt nicht ungefähr. Gerade verhandeln wieder fast 200 Regierungen zur jährlichen Weltklimakonferenz. Das auch. Genau, also es ist Weltklimakonferenz in Aserbaidschan dieses Jahr. Und ich habe heute bei mir Tajo Müller. Tajo ist Klimaaktivist erster Stunde, könnte man sagen, hier in Deutschland. Und außerdem promovierter Politikwissenschaftler, der schon viele Jahre auch die Klimapolitik und die Klimabewegung sozusagen aus akademischer Perspektive irgendwie begleitet und beobachtet. Ich bin Susanne Schwarz, ich leite das Ressort Wirtschaft und Umwelt hier bei der Taz und ich freue mich auf das Gespräch. Genau, vielen Dank für die Einladung. Wir kennen uns, glaube ich, schon seit fast 13 Jahren und ich freue mich total, hier zu sein mit dir und ich bin total nervös, sorry, pardon. Genau, also mit euch allen und meinem Ehemann und überhaupt und denen beim Streamen. Oh Gott. Wir starten gleich richtig rein. Tajo, du sagst, Klimaschutz ist over, Klimaschutz ist vorbei. Wie kommst du dazu? Was heißt das? Naja, wir reden seit mindestens 30 Jahren darüber. Ich sage mal, in Deutschland wurde das Thema so ein bisschen bekannt, als es im Spiegel dieses berühmte Cover Mitte der 90er mit dem umgelegten Kölner Dom, der irgendwie in der Überschwemmung schwamm. Also das ist, vor 30 Jahren haben wir das Thema schon sozusagen populär besprochen. Wir sind jetzt beim 29. Klimagipfel. 1992 war die Erdkonferenz in Rio. 1988 hat Hansen dem US-Kongress erklärt, dass es ein Problem ist. Also wir reden seit 35 Jahren als Gesellschaft oder als Gesellschaften über das Thema. Aber 2023 war nicht nur die Konzentration, Treibhausgase und der Konzentration in der Atmosphäre an ihrem höchsten Stand. 2023 sah auch den höchsten Anstieg jemals an Treibhausgasen. In Deutschland denken wir zwar ganz gerne, das ist mittlerweile auch vorbei, dass wir ganz gut im Klimaschutz sind, aber natürlich basiert unser Reichtum auf einem fossilen Autosektor und wir bauen gerade unter einer sozialliberal-ökologischen Ex-Regierung fossile Flüssiggasstrukturen enorm aus. Wenn die US gefracktes Gas verbrennen, dann ist es in der ganzen Produktionskette, in der Verbrennung am Ende schlimmer als heimische Kohle. Das ist die Realität. Deutschland macht keinen Klimaschutz, die Welt macht keinen Klimaschutz. Die politischen Strukturen, Institutionen und Prozesse, die wir geschaffen haben, um das Klima zu schützen, sind irrelevant oder kaputt. Und ich meine, das bezeichnet beides, glaube ich, die COP29, die gerade läuft, die in einer genozidalen Petrodiktatur veranstaltet wird. Also warum Leute glauben, dass eine Handelsmesse in der genozidalen Petrodiktatur Klimaschutz produziert, das ist, na gut, ich würde sagen, das verstehe ich auch nicht. Doch, das verstehe ich, weil wir es uns vorstellen wollen. Das ist eben der andere Punkt. Klimaschutz findet nicht statt, aber wir wollen uns die ganze Zeit einreden, partout, dass er stattfindet, damit wir uns nicht mit der Realität auseinandersetzen müssen, was passiert, wenn er nicht passiert. Also was, glaube ich, evident ist oder wo ich zustimmen würde, ist, dass quasi keine irgendwie positive klimapolitische Nachricht ohne ein Aber funktioniert. Ne? Also es ist sozusagen, Deutschland hat im vergangenen Jahr die Emissionen um 10% reduziert, aber das lag vor allem, nicht nur, aber vor allem eben an der Wirtschaftsflaute. Die Industrie hat einfach nicht produziert und dann gibt es natürlich auch keine Industrieemissionen quasi. Ne? Nur zum kleinen Teil an Klimapolitik oder Deutschland ist eigentlich ganz okay dabei, jetzt in den letzten Jahren gewesen, den erneuerbaren Ausbau voranzubringen. Aber wir haben keinen Gasausstieg oder zumindest keinen Plan für einen Gasausstieg. Wir haben keinen geplanten Ölausstieg. Wir haben einen viel zu langsamen Kohleausstieg. Ich muss mal sagen, der erneuerbaren Ausbau ist nicht gleich
bedeutend mit Energiewende und schon gar nicht mit Klimaschutz. Wenn ich eine steigende Energienachfrage habe, kann ich ganz viele neue Erneuerbare an den Start bringen. Das ist einfach dieser Gedanke, dass es eine direkte Verbindung zwischen erneuerbaren Ausbau und Klimaschutz gibt, der ist falsch. Das ist auch einer dieser Verdrängungsgedanken. Deswegen das Aber. Aber wenn ich sozusagen wenn ich das so adressiere, die kleinen, was heißt kleinen Fortschritte, aber die Fortschritte anspreche, das findest du falsch, oder? Naja, ich will jetzt gar nicht verneinen, dass das, was klimapolitisch gemacht wird, kausal minimale Effekte hat. Wenn ich sage, das hat keine Effekte, sage ich das auch, weil ich weiß, dass ich nicht in einem analytischen, wissenschaftlichen Diskurs bin. Ich bin in einem hochemotionalen, psychologisch aufgeladenen Diskurs, wo sich vielleicht, also manche, die mich kennen, ich habe dieses Konzept der Verdrängungsgesellschaft. Wir verdrängen die Realität der Klimakatastrophe und unseres Scheiterns an der Klimakatastrophe. Und das bedeutet, ein verdrängendes Hirn sucht sich in dem, was es hört, ja genau die Dinge raus, die irgendwie bestätigen, was es glaubt. Stell dich mal das Hirn einer Klimaleugnerin vor. Die sieht ja im April eine Schneeflocke und denkt sich, wow, krass, es gibt keinen Klimawandel. Das ist ja gar nicht in der Schneeflocke gegeben. Das ist ja im Willen des Subjekts, das verdrängen will, gegeben. Und Menschen, die verdrängen wollen, dass wir keinen Klimaschutz haben, also das ist ziemlich alle und zumindest die Hälfte der Journalistinnen in diesem Haus arbeitet, die wollen verdrängen, dass wir keinen Klimaschutz machen, dass das grüne Projekt gescheitert ist. Wenn ich denen jetzt sage, okay, euer Klimaschutz hat ein bisschen was geholfen, aber eigentlich gar nichts. Ja, aber du hast gesagt, ein bisschen was. So funktioniert ein Gespräch mit einem verdrängenden Subjekt. So, das bedeutet, ich mache quasi so ein bisschen Educational Communication. Also ich sage nicht absolut das, was analytisch richtig ist, sondern was am ehesten dazu geneigt ist, bei den hörenden Subjekten eine Wahrnehmung der Realität anzustoßen, die nicht wie der Großteil der deutschen klimapolitischen Debatte in einer totalen Parallelwelt lebt. Du hast Du hast gerade ein Buch veröffentlicht, du hast das auch gerade schon mal rumgezeigt, kannst du auch nochmal machen, zwischen friedlicher Sabotage und Kollaps. Ja. Und darin beschreibst du unter anderem, wie du wie du aufgrund der Klimakrisenlage eigentlich in eine Depression verfallen bist. Wann war denn dieser Moment oder wie war das für dich? Genau, also wenn ich dieses ganze Verdrängungsding beschreibe und sage, dass wir irgendwelches magische Denken in unserem Kopf haben, dass es uns erlaubt, die Realität der Klimakatastrophe zu verdrängen, dann sage ich das nicht, weil ich das bei anderen beobachtet habe und von außen kritisiere. Dann sage ich das, weil ich das bei mir selbst beobachtet habe. Ich meine, ich war in der Klimabewegung, nannte mich in meiner Bezugsgruppe mal jemand das Motivationstanzbärchen. Man hat mich vor so einer Aktion irgendwie auf eine Bühne geschickt und war so, hey Leute, deswegen ist diese Aktion mega toll und wenn wir alle richtig toll sind, dann wird diese Aktion mal 100 die klimagerechte Revolution in der Welt bringen. Das ist completely absurd statements. Manche haben mich... Okay. Danke, nein, ich fand es auch immer ganz gut. Und das Wichtige war, ich konnte das gut, weil ich mich selbst von der Lüge überzeugt hatte. Ich habe mit einem Freund von uns geredet, Matthias Schmelzer, der sagte, hast du das alles immer geglaubt? Wir haben es nie geglaubt. Ich so, ja, schon irgendwie so ein bisschen. Das hat mir halt auch erlaubt, eben gutes Motivationstanzbärchen zu sein. Und als wir dann, ich habe schon ein bisschen so mein Adult Life in Deutschland in die Antikohlebewegung gesteckt, von 2008 bis 2018. Und dann wir haben tolle Aktionen gemacht, Ende Gelände. Der Hambi wurde materiell verteidigt. Das gibt es kaum in der linksradikalen Praxis in Deutschland. Und trotzdem bekamen wir halt am Ende diesen Kohleausstieg 2038. Das ist kompliziert. Aus einer Bewegungsperspektive kann man das als Erfolg sehen, aber aus einer klimapolitischen Perspektive nicht. So. Und da merkte ich eigentlich schon, okay, shit, wow, wir haben alles richtig gemacht, aber trotzdem gibt es keinen guten Klimakohleausstieg. Also klimapolitisch relevanten Kohleausstieg. Dann kam 2019, also die Kohlekommission hat das 2018 entschieden. Dann kam 2019 nochmal Fridays und ich habe nochmal sehr viele so messianische Hoffnungen in die Reihen projiziert. Und dann wurden die ja wieder besiegt. 1,4 Millionen Leute auf der Straße und die Bundesregierung macht in demselben Moment eine Pressekonferenz, wo sie das Klimapäckchen, also wirklich der maximale symbolische, ey, fuck you kids. So. Und das war am 20.09.2019. Dann ging man sozusagen in die Winterpause und 2020 hätten wir halt zurückschlagen müssen als Bewegung und dann kam Corona. Und dann ging halt nichts mehr. Und wenn ich daran denke, kriege ich immer noch so ein bisschen Tränen in die Augen, weil da verschwand halt alles. Sozusagen, da verschwand nicht nur das, weil zwei Dinge. In dieser Phase von Corona war Bewegung weg. Und das ist ja, bedeutet, wenn man so lange aktivistisch und so, ich sag mal, intensiv aktivistisch dabei ist, dann ist ja Bewegung nicht nur was man macht, um was politisch zu erreichen. Das ist ja auch, im gewissen Sinne ist das sozusagen meine säkulare Gemeinde. Sozusagen, und die war einfach weg. Aber dann ist auch 2021 kam halt das Ahrtal. Und wir hatten ja immer gedacht, okay, wenn die Klimakatastrophe in Deutschland ankommt, dann wird es auch irgendwann hier Klimaschutz geben. Einfach eine ganz klassische rationalistische Annahme. Wenn die Betroffenheit reicht, dann wird es irgendwann klappen.
Aber 21 kam und nichts passierte und 22 kam und sozusagen der Rechtsruck nahm an Fahrt auf. Und ich stürzte ein. Ich merkte, dass alles, was ich mir vorgestellt hatte, eben magisches Denken war. Dass ich mir Illusionen gemacht hatte und allen anderen eingeredet hatte, die darauf hinausliefen, dass wir irgendwas gegen diesen Klimakollaps machen könnten und machen würden. Nein. Können wir, also hätten wir vielleicht können vor 15 Jahren, werden wir jetzt aber auf jeden Fall nicht mehr tun. Tun wir nicht und werden wir auch nicht tun. Und dann bin ich in eine ganz, ganz krasse Depression gestürzt, die auf jeden Fall mein Leben gefährdet hat, wo ich mich als schwuler Berliner Partyboy halt einfach hier weggeballert habe, 1,5 Jahre, weil ich nicht in einer Welt von Klimakollaps, Faschisierung und dieser abgefuckten politischen Debatte leben wollte, die wir jetzt schon langsam erleben. So, das war für mich der Wegfall dieses magischen Denkens, war ein extrem schwieriger Prozess. Und also auch auf die Gefahr hin, dass du mich jetzt als Prophetin der Verdrängungsreligion bezeichnest. Aber ist es nicht... Das ist eine schöne Formulierung, muss ich auf jeden Fall dran denken. Das ist doch auch normal, dass Bewegungen irgendwie in Wellen funktionieren, dass das mal hoch und runter geht. Und die Klimabewegung oder noch ausgehend von der Antikohlebewegung, die hatte eigentlich ein ziemlich langes Aufwärts. So, ne? Und jetzt ist es... kann man, glaube ich, nicht anders sagen, eben gerade kein Aufwärts, aber genau, es ist nicht normal. Dass Bewegungen sich in Zyklen bewegen, ist völlig normal. Aber du sprichst ja von gescheitert. Genau, die Klimabewegung ist gescheitert. Richtig, also die Klimabewegung ist damals angetreten und das kann ich schon auch als jemand sagen, der die über die Jahre mit aufgebaut hat. Der Grundgedanke war, also wir kamen aus der globalen Gerechtigkeitsbewegung, so globalisierungskritische Bewegung Anfang der Nuller und sind dann auf die Klimagerechtigkeitsfrage gekommen und fingen dann auch an, hier in der deutschen und der radikalen und Ökolinken zu verstehen, wow, das ist ein richtig krass, sozusagen, das ist ein Menschheitsthema, das ist ein epochales Thema. Im Grunde war die Kerneinsicht in das Klimathema von denen, die dann die Klimabewegung aufgebaut haben, das Thema ist eigentlich wichtiger als ganz viele andere linke Themen, die wir kennen. Ich sage jetzt nicht das Wichtigste, aber wichtiger und strukturell anders, weil während man in der Migrationspolitik, in der Gesundheitspolitik, in der Sozialpolitik und Wohnungspolitik immer wieder verlieren kann. Und der Kampf kann immer wieder anfangen. Sozusagen diese alte linke Idee, die letzte Schlacht gewinnen wir. Wir können immer weitermachen, egal wie viel wir verlieren. Das ist in der Klimafrage halt nicht so. Wenn man da oft genug verliert, dann endet irgendwann die Stabilität des globalen Klimasystems. Die letzten 12.000 Jahre menschliche Entwicklung fanden ja bekannterweise im Holozän statt, wo die Durchschnittstemperatur nicht mehr als 2 Grad vom Mittelwert abwich. Und wenn das endet, dann ändert sich halt alles andere. Und da gibt es tatsächlich einfach eine Deadline. Martin Luther King sagte mal, the moral arc of the universe of history is long and it bends towards justice. Dass es im Universum am Ende irgendwie in der Geschichte besser wird. Aber wenn man die Öko-Frage im Kapitalismus dazu nimmt, dann muss man leider sagen, dass the moral arc of the universe is short and it bends towards fascism. Das ist die Realität in der Klimakatastrophe. Und deswegen heißt es, wenn wir an einem Scheitern hier sind, dann muss sich nicht nur ein bisschen die Aktionspraxis der Bewegung ändern, dann wird sich alles in dieser Gesellschaft ändern und deswegen verdrängen wir es halt auch so sehr, weil es zu anstrengend ist. Es geht hier nicht nur um das Scheitern einer Bewegung, es geht um das Scheitern einer Gesellschaft, es geht um das Scheitern des Wachstums, Massenproduktionskapitalismus, der irgendwie Wohlstand für alle verspricht. Wir sind am Ende der Phase des Versprechens von Wohlstand für alle, ob es ein kapitalistisches oder ein kommunistisches ist. Jetzt ist die Frage, wie sieht die Katastrophe als Dauerzustand aus und wie verhalten wir uns da drin, um immer noch mehr Gerechtigkeit zu schaffen? Ja, das ist doch eine gute Frage. Wie sieht denn der Kollaps aus? Das ist ja ein Begriff, den du oft benutzt. Genau, was ist der Klimakollaps? Genau, also traditionell ist es so, dass wir haben eigentlich gar keine Vorstellung von gesellschaftlichem Kollaps. Die meisten industriekapitalistischen Gesellschaften stellen sich nur sehr, sehr ungern ihren Kollaps vor. Landwirtschaftliche Gesellschaften sind da so ein bisschen besser drin, weil die immer die Realität von Landwirtschaft und Ernteausfällen und so weiter haben. In der Industriegesellschaft ist ein Kollaps halt ein richtiger harter Crash. Okay. Wenn wir über Kollaps denken, vom Klimakollaps nachdenken, dann haben wir vielleicht so Katastrophenfilmbilder im Kopf. Das Klassische ist The Day After Tomorrow, 2005 wurde er, glaube ich, rausgebracht. Da bricht die Amok ab, dieses reale Problem, das es durchaus geben kann. Die Umweltströmung, genau. Was man auch gelegentlich als den Golfstrom bezeichnet, ist aber nicht der richtige Begriff. Die Atlantische Umweltströmung ist das halt, was Europa relativ warm macht gerade. Und in dem Film bricht die ab. Und von einem Tag auf den anderen vereist der gesamte nordamerikanische Kontinent. Literally, die Leute rennen vor dem Eis weg in dem Film. Und das ist natürlich Quatsch. Das liegt, und dass wir aber keine wirklich realistischen Bilder vom Kollaps haben, liegt im Grunde an so einer Art
Bilderverbot. Wir wollen uns den nicht vorstellen und deswegen projizieren wir immer nur sowas wie The Day After Tomorrow oder eben die Johannes-Offenbarung oder ein Hieronymus Bosch-Gemälde. Das, glauben wir, bedeutet Kollaps. Aber aus der Systemperspektive, das bedeutet, alles ist ein System. Nahrungsmittelversorgung, Wasserversorgung, dein Freundeskreis, dein Kiez, deine Straße, kann alles ein System sein. Wenn es zusammenbricht, heißt es einfach nur, dass das System sich nicht mehr reproduzieren kann. Ein Kollaps, ich bin HIV-positiv, nehme Medikamente, bin damit auch völlig gesund und so weiter, nur so als kleinen Public Service Announcement. It's very important to know that. Und die Versorgung mit den Medikamenten, Wirkstoffen, die ist sehr, sehr, sehr komplex. Also die ist Anfang des Jahres schon kollabiert und dann gab es 1-2 Monate diesen Wirkstoff hier nicht, konnten meine HIV-Medikamente nicht produziert werden. So, das ist ein Kollaps. Der beendet nicht mein Leben. Ich kann da drin immer noch agieren. Ich kann mich zum Beispiel mit anderen zusammentun in meiner Praxis, in meiner SÜK-Schwerpunktpraxis, mit anderen Patientinnen. Zum Beispiel wurde das in der Corona-Krise gemacht, wo Ärzte, die ich kenne, basically Rezepte für ihre Patientinnen ausgeschrieben haben, dann haben die Medikamente geholt und dann an ukrainische Geflüchtete weitergegeben. Ich hätte das jetzt nicht so offen erzählen, sondern ich fand es einfach mega toll, dass sie das gemacht haben. So, das bedeutet, in diesem Kollaps des medizinischen Systems waren Menschen handlungsfähig. Etwas weiter gesprochen, man kann ein ganz normales Leben leben, auch wenn mal einen Tag lang die Wasserversorgung kollabiert. Oder, ich glaube nicht, es wird dann schwieriger, wenn mal ein paar Tage die Stromversorgung kollabiert. Aber Kollaps ist nicht, dass alles sofort kaputt geht, sondern Kollaps ist, dass Selbstverständlichkeit nicht mehr da sind. Dass du nicht mehr zur Arbeit fahren kannst, weil keine Mobilität mehr da ist oder weil du keine Arbeit mehr hast. Dass du nicht mehr einkaufen gehen kannst, weil es keine Supermärkte mehr gibt oder weil es keine Wirtschaft mehr gibt und du keine Kohle mehr hast. Das ist Kollaps. Der wird in ganz vielen verschiedenen Punkten auftreten und aus der Gesellschaft üblicherweise eher ein schleichender Prozess sein. Im Grunde der Chaotisierung, der Entselbstverständlichung. Und dann wird es auch einhergehen mit Katastrophen, die den Kollaps sozusagen vorantreiben. Dann wird es einen großen Kollaps, eine große Extremwetterkatastrophe geben, die wird irgendwie dazu führen, dass der Strom irgendwo zusammenbricht. Und dann haben wir so multiple Kaskadenkollapse. Aber grundsätzlich ist das Kollaps ist nicht das Ende der Welt, sondern nur das Ende der Funktionsfähigkeit eines Systems. Und das ist zwar ein unrückholbarer Prozess, aber der kann im Falle des Klimasystems Jahrhunderte dauern. Ja, ich meine, das ist ja jetzt schon auffällig, ne, wenn man, also ich glaube, das spüren viele, dass es da eine Änderung gibt. Also jetzt aus meinem Arbeitsalltag zum Beispiel. Ne, früher war das so, wenn irgendwie ein Waldbrand oder ein Extremwetterereignis oder so am Anfang der Weltklimakonferenz war, dann war das ein Texteinstieg. Ne? Genau. Und mittlerweile, es gibt keine Konferenzen, zu denen nicht irgendwie irgendwo auf der Welt ein Extremwetterereignis besteht oder fast nicht. Es war ne? immer ein Taifun auf den Philippinen. Ne? Da gab es diesen einen großen, irgendwann Mitte, basically immer so große 4 Taifune in den Philippinen. Jetzt gab es in den letzten 3 Wochen halt 5. Literally you can't even, also das ist ein guter Punkt, es ist kein Texteinstieg mehr, weil die Katastrophe nicht mehr nur was Gelegentliches wird, sondern immer mehr ein Dauerzustand. Dein Buch hat ja noch einen Untertitel, wie ich lernte, die Zukunft wieder zu lieben. Die Farbe ist hier viel schöner. Die Farbe ist hier viel schöner als in Realität. Es ist nämlich nicht dieses fiese... Es ist nicht lila, Pink, es ist pink. Ja. Ich nenne es gerne das kleine rosa Buch in Anlehnung an einen älteren linken Verkaufsschlager. Nur die älteren Genossinnen haben jetzt wissend gelächelt. Ja, Buch. Ja, das wollen wir ja gerne wissen, wie du wieder gelernt hast, die Zukunft zu lieben. Okay, also basically, ihr müsst euch die Situation vorstellen, ich stehe irgendwann wirklich vor dem totalen Sinnverlust. Also so stellte ich diese Depression dar, dass so der Fluchtpunkt meiner Handlungen in meinem Leben weggefallen war. Also das, was so dem ganzen Gewusel der alltäglichen Praxen und der verschiedenen Aktionen und der vielen Zoom-Calls, in denen man sitzt, irgendwie Sinn gibt. Gab es noch keine Zoom-Calls. Das hatte ich verloren. So. Und ich stellte mir dann wirklich irgendwie im Grunde eine langsame Selbsttötung durch dauerndes Drogennehmen und Feiern vor. Weil ich einfach keinen Sinn mehr im Leben sah. Warum soll ich weiter Klimaaktivismus machen, wenn mir alles kaputt ist? Und dann sind 2 Sachen passiert, in denen
ich zuerst sozusagen meinen Glauben an die Bewegung wiederfand und dann einen Blick auf die Zukunft. Und bei der Bewegung war es so, dass ich im Grunde auch gesagt hatte, ich bin raus aus der Bewegung, ich habe mich sehr irgendwie laut verabschiedet, wie ich das üblicherweise tue. Es war nicht sehr subtil. Also, everybody, I'm gone. We didn't care. Yes, but anyway, I'm gone. So, please do care. Anyway, so, und das habe ich so gemacht und wirklich so, ich bin raus. Und dann, also im Laufe des Jahres 22, habe ich wieder angefangen, mich zu Aktionen zu gehen, mir die letzte Generation anzuschauen. Ja, so ein bisschen noch ethnografisch, aber das hat mich auch wieder reingezogen, weil ich merkte, okay, da lebe ich halt viel mehr irgendwie Bedeutung und Interaktion, die mir was bringt, also anderswo. So. Und dann, ich begann wieder in die Klimabewegung einzusteigen und dann sah im Rechtsruck der 22 ja ganz stark an Fahrt aufnahm, so die Gegenseite unsere Schwäche und entschied sich, Lützerath anzugreifen. Lützerath war im Bundestagswahl 21 von Leuten, die, also Kernkadern der Klimabewegung, zu einem wichtigen sozusagen Verteidigungspunkt, zu einem Foco Guerrero aufgebaut worden. Und als dann die Gegenseite so im September, Oktober unsere Schwäche wahrnahm, sagten die, okay, das räumen wir jetzt ab. Das war so ein bisschen wie die Debatte über den Atomausstieg, Bewegung muss geschwächt werden, das muss auch gezeigt werden. Und dann gab es ja noch die Neuköllner Silvesternacht und die stellten nochmal so einen krassen Rechtsruck dar. Und 2 Tage danach riefen die Verteidigerinnen von Lützerath den Tag X aus, also dann den Verteidigungsfall. Und da kriege ich auch mal ein bisschen Tränen in die Augen, weil es war für mich so ein krasser Moment, weil ich entschied, mich hinzufahren, weil ich war zu dem Zeitpunkt, hatte ich einfach noch ein echtes Drogenproblem und mein Lover und mein Ehemann waren beide im Urlaub und ich dachte mir, in Lützerath gibt es einfach bestimmt keine chemischen Drogen. Da fahre ich jetzt mal hin, quasi leiste den Verteidigerinnen irgendwie ein bisschen Support, weil es jetzt gerade für mich irgendwie gut ist. Aber, sorry, das habe ich auch nicht so ganz offen erzählt bisher, aber basically, als ich da war, und ihr wisst alle, Lützerath wurde verloren. Und am Ende 35.000 kamen in der Schlammschacht um Lützerath, aber die letzten Häuser wurden abgebaggert. Und am Tag vor der Räumung saß ich, war in so einer WG, wo ich über alte Freunde reinkam und als ich ankam, war ich im Grunde komplett leer, wie so ein Telefon, das keine Balken auf dem Charger hat. Und in den Tagen, in denen ich in dieser WG, in dieser sozusagen magischen kommunistischen Bewegungs-WG war, wo aber auch ganz normale bürgerliche sozusagen Radikale dabei waren, junge autonome Kommunistinnen. Wir wuchsen da zusammen wie so eine Bewegungsfamilie, wo sich am Ende alle umeinander kümmerten, also von lassen wir was zusammen machen zu von allen nach ihren Fähigkeiten, allen nach ihren Bedürfnissen. Und am Tag vor der Räumung standen wir nebeneinander und sahen die ganzen Maschinen näher kommen. Und irgendjemand fragte, gibt es eigentlich gerade irgendwo anders, wo ihr sein wollen würdet? Und dann sagten alle, nein, nur genau hier mit euch. So. Und das war krass. Und ganz viele sind nach Lützerath nach Hause gefahren und waren deprimiert. Und ich habe mich danach so energized gefühlt. Wolf hat das kommentiert, dass er mich seit Jahren nicht so gesehen hatte. Weil da habe ich einfach gemerkt, okay, diese Hoffnung, dieser Glaube an Bewegung, der hängt gar nicht unbedingt mit dem Erfolg, mit dem Siegen zusammen. Das ist total nice, wenn das passiert. Und man sollte auf jeden Fall seinen Aktivismus auch so auslegen, dass er die Möglichkeit eines materiellen Erfolges maximiert. Also, so. Aber das passiert halt auch nicht so ganz oft. Und wenn das nicht passiert, kann man trotzdem unglaublich viel Kraft in den Beziehungen finden und Freude und Stärke, die man aufbaut mit den Leuten im Kampf für den Sieg, im Kampf für die bessere Welt. Und so ist, ich habe da wirklich meinen Glauben wiedergefunden. Da fragt mich ein Journalist am Tag der Räumung, ob ich sozusagen das wiedergefunden hätte. Und er sagte, ich weiß noch nicht genau, aber auf jeden Fall hat mich die Bewegung wieder aufgenommen. Und das war der erste Moment, wo meine Depression endete. Und der zweite war dann, als ich 8 Monate später zu ein paar Freundinnen in Stockholm fuhr, die sozusagen in einer Kollapssituation agieren. Das führt jetzt ein bisschen weit, aber basically, stellt euch vor, die haben da ganz krasse Sicherheitskollaps, fiese Gangbrutalität in freundlichen Stadtvierteln, wo 13-jährige Drogenkuriere exekutiert mit Nackenschuss im Wald aufgefunden werden. Und die haben in dieser Situation was gemacht, wo sie gesagt haben, okay Leute, das ist eine totale Katastrophe, in unseren Nachbarschaften werden junge Menschen exekutiert und das geht einfach nicht. Wir lernen jetzt einfach mal, wie wir deren Wunden verarzten, wie man Schuss- und Stichwunden verarztet. Das mag jetzt irgendwie banal klingen, aber über diesen einfachen Ansatz von sozusagen, wir lernen jetzt was gemeinsam, was wir brauchen, weil es nicht mehr von oben bereitgestellt wird, weil es halt zu weit weg vom Stockholmer Stadtzentrum sind und die Krankenwägen nicht schnell genug ankommen. Die haben angefangen, in der Nachbarschaft zu organisieren. Alle lernen jetzt da irgendwie, wie man Schuss- und Stichwunden verarztet. Dadurch haben die angefangen, alle kennenzulernen. Die Pfaffen und die Dealer und die Junkies und die Bullen und die Leute, die im Supermarkt arbeiten, die davor betteln und die den managen. Die kennen alle in dieser Nachbarschaft über diese einfachen Dinge, die sie bereitgestellt haben, weil sie nicht von oben kamen.
Ich habe auch gelernt, dass sie das unglaublich gut in dieser Nachbarschaft vor faschistischen Übergriffen schützt. Also nicht überall, aber in den Straßen dieser Nachbarschaft könnte man diese Leute auch nicht angreifen, weil die sind, alle kennen und lieben die. Und als ich merkte, dass die völlig die Realität der Katastrophe anerkannt haben, die nicht verdrängen, sondern ganz realistisch draufschauen und sagen, was müssen wir da drin machen, was können wir da drin machen und wohin kann uns das bringen mit den Leuten, mit denen wir zusammenarbeiten, habe ich gemerkt, das ist ein Weg zwischen, im Grunde, die Realität des Kollaps anzuerkennen, ohne irgendeine Hoffnung zu haben, bringt einen halt auch einfach kurz vor die Depression. Das ist Wahnsinn. Also mich hat es fast umgebracht. So. Und andererseits die Realität zu verdrängen, bringt halt nichts, weil dann wird man irgendwann so dumm und scheiße wie die rechten Klimaleugner. So, beides extrem unattraktive Alternativen. Und zwischen Lützerath und meinen Freundinnen da in Stockholm habe ich einen Weg dazwischen gefunden, wie man sagt, okay, ich kann die Realität des kommenden Kollaps anerkennen. Ich muss anerkennen, dass die Zukunft nicht mehr so sein wird, wie ich sie mir vorgestellt habe, als ich 20 war und dachte, sagen, dann wird alles irgendwie die nächsten, das ist ein bürgerlicher Hintergrund, ich kann davon ausgehen, dass ich mit einigen Bumps irgendwie mehr verdiene im Leben und irgendwie mein Leben materiell und anderweitig besser wird. Wenn man Kinder hat, stellt man sich vor, dass sie irgendwie ein gutes Leben in 40 Jahren haben werden. So, das ist jetzt alles anders. Und das ist super hart, das anzuerkennen. Aber man kann trotzdem darin Hoffnung finden, wenn man sagt, gut, das ist die Realität. Aber trotzdem ist es so, dass in der Welt nur das Gute passiert, was Leute machen. Wenn wir es nicht machen, wird sie halt schlechter, als wenn wir es tun. Und das ist nicht mehr die Hoffnung auf den großen Regenbogen-Klimakommunismus. Das ist eine mattere Hoffnung, die schillert nicht mehr so. Die ist halt aber auch, dafür muss man weniger drauf sein sozusagen. Die ist ein bisschen realistischer, die ist sozusagen ein bisschen nüchterner vielleicht. Very unpleasant. Aber basically, darum geht es mir. Es gibt eine Hoffnung, wo man anerkennen kann, wie dunkel die Realität ist und trotzdem sagen kann, darin liegt die Schönheit, darin liegt das, was mir Bedeutung und Kraft gibt. Danke, dass ich das gerade länger ausführen durfte. Das ist ein bisschen. Ja. Wie stellst du dir das denn auf einer gesellschaftlichen Ebene vor? Das ist jetzt sozusagen eine individuelle psychologische Ebene. Du sprichst von Kollapsakzeptanz, genau, die Gesellschaft leisten muss. Also zuerst mal, ich weiß, die Frage kommt immer, wie haben wir denn noch Zugriff auf die gesamtgesellschaftliche Ebene? Den haben wir erstmal gerade nicht. Der Großteil der Gesellschaft, also von einer majoritären Strategie, wo wir davon ausgehen können, dass es Mehrheiten für unsere Projekte gibt, und das vereint ja sowohl die Grüne Partei als auch die Linken, als auch die Postautonomen, also die von der IL, falls ihr diesen arkanen Begriff nicht kennt. Und auch ich bin IL and Friends, also wir Postautonomen glauben, wir sind Linksradikale und können unsere Inhalte trotzdem so kommunizieren, dass es dafür Mehrheiten gibt. That's over. Es gibt jetzt erstmal keine Mehrheiten für menschenfreundlichen Menschenrechts-, Humanitäts-, Klima-, Migrationskram. Das ist erstmal durch. Die Gesellschaft hat sich entschieden, wir haben da erstmal keinen Bock drauf. Ob sich das in 10 Jahren wieder ändern wird, fein. Und ob es da im Vergesellschaftungs- und Wohnbereich noch andere Mehrheiten gibt, ja, das ist zwischen manchen Freundinnen und Genossinnen und mir ein längeres Streitgespräch. Entschuldigung. Aber basically, gesamtgesellschaftlich müssen wir uns darauf einrichten, dass die meisten Leute weiter verdrängen wollen und die nicht verdrängen, erstmal auch Arschlöcher werden. Wir müssen anerkennen, dass der Faschismus eine Erzählung über Angst und Kollaps und Katastrophe hat, die total resonant ist. Ich glaube ja, dass das der Grund für die rechten Wahlerfolge ist. Die holen, also ein wichtiger Grund ist, die holen Leute bei ihrer Angsterzählung ab. Das heißt, die Leute werden aus Angst entweder Arschlöcher oder aus Angst bleiben sie verdrängend. Wir müssen jetzt sozusagen wieder die Erzählungen und die Praxen entwickeln, die es erstmal attraktiv machen, nicht zu verdrängen und kein Arschloch zu sein. Das müssen wir from the ground up wieder aufbauen. Und das heißt? Das heißt, okay, dann springe ich ein bisschen nach vorne. Schau mal nach Valencia gerade. Sozusagen basically, schau dir mal an, was passiert, wenn über lange Jahre hinweg Strukturen aufgebaut werden von Nachbarschaftshilfe und Solidarität, die Leute handlungsfähig in der Katastrophe machen. So, Valencia, krasse Überschwemmung. Wir wissen, dass die Regionalregierung versagt hat, auch dass sozusagen so ein Koordinierungszentrum abgeschafft hat, aber auch die Nationalregierung, die eher progressiv ist, also eigentlich die progressivste Regierung in Europa gerade, die sieht auch nicht strahlend aus. So, da gab es super viel Wut. Wir haben alle die Bilder gesehen, wo König Felipe mit Matsch beworfen wird. Ich finde es einfach lovely, dass Könige mit Matsch beworfen wurden. Aber basically, it's out of principle. Aber
das war eigentlich das Einzige, was da passierte. Es gab auch dieses wunderschöne Video, was in den sozialen Medien rumging, wo wirklich hunderte Leute oder tausende Menschen in so einer Art koordinierten Wasser- und Matsch-Chip-Demonstration durch eine Straße in Valencia, ich habe nicht gesehen, das sah aus, als wäre es inszeniert worden von einem hochbezahlten Regisseur. Die Leute haben wirklich, also das geht irgendwie 3 Minuten oder so ähnlich, und da laufen immer wieder Reihen von Leuten mit großen Besen, die zusammen den Matsch und das Wasser darunter schippen. Dieses Video vermittelt eine solche Kraft und eine erlebte Handlungsfähigkeit in der Katastrophe. Und als ich da drauf geschaut habe, ist mir klar geworden, genau da müssen wir hin. Denn ganz viel Klimaaktivismus ist ja deprimierend, weil er keine Selbstwirksamkeit, weil er keine Ermächtigung, weil er keine Handlungsfähigkeit produziert, weil wir immer nur die Leute fragen, ey, macht mal was, die das nie machen wollen. Was die Leute in Spanien erlebten, klar, die hätten auch gerne mehr Support von der gesellschaftlichen und politischen Ebene gehabt. Aber die haben diese Wut, die sie hatten, und dieses gleichzeitig das Bitten, das war schon, ey, bitte seid mal hier, wo seid ihr denn, die Schweine? Aber das kam nicht aus der totalen Machtlosigkeit. Das kam aus einer erlebten, kollektiven Handlungsfähigkeit. Die sagten, okay, ihr Schweine habt versprochen, dass ihr kommt. Ihr seid nicht da und das ist Fakt ab. Aber wir stehen hier nicht nur als Bittstellerinnen, wir stehen hier auch als die dann, wo ihr nicht wart, da waren. Die miteinander am Start waren und erlebt haben, dass wir einander helfen können. Das reicht noch nicht. Wir wollen noch mehr, wir wollen mehr Ressourcen dafür. Aber ich habe wirklich gesehen, das ist die Perspektive von einer Katastrophe, klar, die man realistisch anerkennt, aber trotzdem sagen, dann lasst uns doch in der Katastrophe das Beste, was man tun kann. Rebecca Solnit schrieb darüber mal ein Buch und die nannte das A Paradise Built in Hell. Aber ist nicht dieses Valencia-Beispiel eigentlich, das zeigt ja doch die Reaktion auf sozusagen einen materiellen Schaden, eine rationale Reaktion darauf zu sehen, ich habe hier einen Schaden, ich habe ihn nicht selber verursacht, ich bin wütend. Also die Reaktion auf den Schaden, die gibt es natürlich, aber die ist ja nicht notwendigerweise, also im Ahrtal gab es keinerlei sozusagen politischen Druck, der dadurch aufgebaut wurde, in Richtung Klimaschutz. Und by the way, Klimaschutz und Klimaanpassung sind auch überhaupt nicht dasselbe. Also das ist sozusagen, es gibt auch in Spanien nach Valencia keinen Druck Richtung Klimaschutz. Ich meine, Hurricanes Milton und Helene haben gerade die USA zerfetzt und keine der beiden Kandidatinnen redet über Klimaschutz. Neither the crazy nor the reasonably normal one. So. Und es zeigt sich, auch Katastrophen bauen keinen Druck Richtung Klimaschutz drauf. Klimaschutz ist verloren, der Kampf ist durch, niemand will das machen. Auch nicht, wenn es einem wirklich in die Fresse tritt oder gerade dann nicht. Aber Klimaanpassung ist halt wirklich noch ein völlig anderer Kampf. Wir haben das früher immer als eines der 3 Felder der Klimapolitik. Mitigation, Emissionsreduktion, Anpassung und Financing. Aber im Grunde die Struktur von Emissionsreduktion und Anpassung sind völlig anders. In der Mitigation, in der Emissionsreduktion kannst du kaum gesellschaftliche Macht aufbauen. Du musst immer fragen, also du kannst, wenn du sozusagen gut anarchistisch organisiert bist, kannst du ständig als Kleingruppe immer wieder mit deinem Körper bestimmte Emissionen reduzieren oder verhindern. Aber die meisten von uns haben ja immer nur Aktionsformen gemacht, die darauf hinausliefen, andere zu fragen, was zu machen. Und das haben wir jetzt Jahre gemacht und deswegen ist die Klimabewegung auch gerade so krass implodiert. Weil wir haben Strukturen, wir haben Institutionen, ich meine, wir sind ganz ehrlich eine der besten organisierten Bewegungen dieses Landes. Aber unsere ganzen Strukturen und Handlungen liefen darauf hinaus, andere zu fragen, was zu tun, worauf sie keinen Bock hatten. Das haben sie uns auch immer wieder gesagt, dass sie darauf keinen Bock haben. Deswegen habe ich auch keinen Bock mehr zu fragen, by the way. Und diese ganzen, können wir es nicht mal so formulieren, dass es irgendwie netter ist oder irgendwie, nee, das ist echt abused Partner-Gesabbel. Also nein, wir haben jetzt 100-mal gefragt und wir haben 1000-mal gefragt, wir haben 900-mal aufs Maul bekommen. Ich frage jetzt nicht nochmal 1000-mal. So. Ja. Das ist ja eigentlich eigentlich ist es ein altes Klimaleugner-Argument. Zu sagen, Klimaschutz bringt es eh nicht, aus verschiedenen Gründen. Ne? Wir sollten uns gleich an die Folgen der Klimakrise anpassen. Ja gut, das ist eine Debatte von vor 15 Jahren. Da haben wir auch gesagt, also wir Climate Justice-Leute haben gesagt, redet nicht über Klimaanpassung im globalen Norden. Wenn ihr das tut, dann nehmt ihr den Druck weg von der Frage der Emissionsreduktion und auch der Umverteilung. Also wir haben tatsächlich damals gegen jede Person, die Anpassung gesagt hat, da haben wir gekämpft. Das war irgendwie ein bisschen eine weirde Position im Nachhinein, aber ich habe es damals verstanden. Also wir wollen nicht den Leuten quasi den psychologischen Weg weg von der Mitigation und der Emissionsreduktion geben. Aber mittlerweile ist halt so, okay, der psychologische Weg, also jetzt will ich die Leute nicht mehr in dieser Frage Emissionsreduktion hängen lassen, weil da werden sie nur deprimiert werden. Ich will sie jetzt in diese Debatte um die Klimaanpassung ziehen, weil ich glaube, dass da noch im Grunde sozusagen, da sind progressive Geländegewinne zu erzielen, weil alle schützen alle, ist halt schon irgendwie ein grundsätzlich geileres Prinzip als Wasser nur für Deutsche. Irgendwie so. Und ich finde, dass sozusagen deswegen,
Also ich sehe da wieder Möglichkeiten. Und es ist ja gar nicht so, dass ich diesen Klimaschutzkampf einfach so frivolerweise aufgebe. Das tue ich ja, nachdem ich 12 Jahre lang oder 14 Jahre lang Strategien geschrieben habe, wie wir den gewinnen können. Und I'm just done. Das ist ein Schachspiel und wir haben es fertig gespielt. Die andere Seite hat alle ihre Bauern durchgebracht, hat 8 Damen auf dem Spielfeld und wir haben noch irgendwie einen Bauer und einen Läufer. So. Und wir haben noch 1 oder 2 Züge, aber either way, it's checkmate. Das ist verloren und ich werde nicht da noch 2 Stunden sitzen und sagen so, Bauer, E2 oder E3. Nee, das ist Zeitverschwendung. Lass mal was anderes machen. Aber das Ding ist eben, wir steuern jetzt, es gab gerade erst einen neuen Bericht vom UN-Umweltprogramm, die berechnen ja jedes Jahr, wie die Lücke zwischen Anspruch und Wirklichkeit beim Klimaschutz ist und wie es so aussieht. Ne? Und wir steuern auf eine 3,1 Grad Welt zu aktuell, kam dann dieses Jahr raus. Und das bedeutet, viele Orte, die aktuell Lebensräume von Menschen sind, werden in wenigen Jahrzehnten keine mehr sein. Und also die sind entweder zu heiß, die sind vom Meer verschluckt, die sind zu trocken, irgendwie sowas. Und mir kommt das vor wie eine sehr privilegierte Perspektive, zu sagen, Klimaschutz ist jetzt irgendwie anstrengend, es wird irgendwie eh nichts. Lassen wir mal Tuvalu absaufen und machen einen Hitzeschutzplan für Neukölln, einen solidarischen. Okay, fair enough. 2 Dinge, wenn du jetzt in den Kampfmodus gehst. Let's do this, girlfriend. Nein. Also, look, die Frage ist völlig fair. Ich will aber zuerst sagen, dass ich kurz gezuckt habe bei deiner Frage, weil diese Aussagen, dann haben wir in Ende des Jahrhunderts 3,1 Grad, die gehen von der falschen Annahme aus, dass es in einem kollabierenden, komplexen System Linearitäten dieser Art gibt. Und wenn wir jetzt also im Klimakollaps sind, den man, by the way, weil n gleich 0, wir haben diese Art von Kollaps sozusagen noch nicht erlebt, und man keine guten Daten rein für, wissen wir auch nicht genau, also alle bisherigen Projektionen müssen auf vergangenen Daten basieren. Wenn n gleich 0 ist, also die Menge von Pfeilen, die man studieren kann, dann sind die vergangenen Daten zunehmend unnütz. Und das merkt man auch daran, dass zunehmend alles, was passiert, immer am Worst-Case-Szenario oder am untersten Ende der Worst-Case-Szenarien der pessimistischsten Studien liegt. Ich glaube nicht, dass wir bis Ende des Jahrhunderts 3,1 haben, sondern eine crazy world von 6 degrees warming und auch, wir werden ja jedes bisschen fossile Brennstoffe verbrennen. All diese Szenarien gehen ja von enormen noch Reduktionen in der Zukunft aus. Das wird alles nicht passieren. Das ist alles Quatsch. Also die Frage kam für mich sozusagen ein bisschen aus dem, das ist noch dieses Feld, wo die Leute glauben, dass sie noch wissen, was passieren wird. Nein, es wird doch alles sehr viel schneller scheißer. Auch Rahmstorff, Sieg Hausvater, ein amerikanischer Klimawissenschaftler und begnadeter Kommunikator, sagte letztes Jahr, dass die sozusagen letzten Studien über nicht nur die Rekorde, die Klimarekorde, sondern dass die Rekorde, die alten Rekorde um Rekordmengen übertrafen, also Rekorde, so, und die wären absolutely gobsmackingly bananas. Und in meiner schlechten Wissenschaftsenglisch meinte ich, das bedeutet, ja! So, das sind also die Realitäten. Wir haben nicht mehr 3,1 Grad und sagen, also okay, jetzt, was du fragst. Das macht ja die Frage im Prinzip dringlicher. Genau, ja? Richtig, genau. So, darauf wollte ich gerade eingehen. Du hast natürlich völlig recht, wenn du fragst, lässt du damit nicht die globale Perspektive außer Acht? Aber nochmal, ich sage ja nicht, Klimakampf ist zu anstrengend, sondern die Gesellschaft will den nicht machen. Alle Strategien, die es gibt, von den nettesten NGOs zu den krustigsten Anarchistinnen, basieren auf der Idee, basieren darauf, dass die Gesellschaft sich dafür entscheiden muss. Und ich ziehe in meinem Buch sehr, sehr viel aus meinen schwulen Beziehungserfahrungen und sage, naja, also basically, ich vergleiche Deutschland mit meinen Ex-Partnern. In dem Bild bin ich dann die Rationalität und die sind die. So. Eine Kollegin von dir fragt mich, ob das nicht eitel sei. Sure. Aber wenn sich das verdrängende Subjekt, also sozusagen der Bad Boyfriend, der irgendwie immer nur Scheiße baut in der Beziehung, wenn der sich nicht um seine Probleme kümmern will, wenn der nicht zum Therapeuten oder zur Paartherapie gehen will, dann gibt es da keinen Weg nach vorne. Dann wird der weiter sich wie ein Bad Boyfriend verhalten. Das bedeutet, ich habe nicht gesagt, Klimaschutz ist mir zu anstrengend, sondern ich habe 12 Jahre meines Lebens nichts anderes getan, als dafür zu kämpfen, mit jeder Strategie, die mir eingefallen ist. Petitionen, Demos, ich habe nie Petitionen gemacht, okay, Demos, Aktionen.
Demos, Aktionen, Studien und so weiter. Es ist nicht so, dass mir das zu schwierig ist, sondern es gibt da keinen Pfad. There's no path to victory in den amerikanischen Wahlen. Ne? Wenn Donald Trump schon 267 Wahlmenschen hat und Kamala Harris nur 212, dann kann sie nicht mehr Präsidentin werden. Das geht einfach zu dem Zeitpunkt nicht mehr, weil sie keinen Path to Victory mehr hat. Wir haben keinen Path to Climate Change, weil die Gesellschaft sich entschieden hat, weiterhin scheiße zu sein. Deswegen gibt es keinen Klimaschutz. Nicht, weil wir sind daran gescheitert, die Gesellschaft zu bewegen. Aber die Gesellschaft ist am Klimaschutz gescheitert. Und das bedeutet, dass ich jetzt nicht sage, wir geben irgendwie den Kampf für die Genossinnen im Süden auf. Ich würde sagen, dass diese Art von solidarischer Katastrophenhilfe, die ich gerade beschreibe, ist so ziemlich eine der besten Formen oder eine der besten, ist eine wichtige Form von praktischem Antifaschismus. Und wenn wir es hier schaffen können, Deutschland nicht krass, also die EU und Deutschland nicht total faschistisch kippen zu lassen, dann bedeutet das, dass der Ressourcenzugriff auf die, also sozusagen das Basic unseres Zugriff auf die Ressourcen und Reichtümer anderer Länder ein Zacken weniger gewalttätig sein wird, als wenn die Faschisten nicht an der Macht sind. Wenn die Faschisten an der Macht sind. Das mag jetzt scheiße klingen, aber ich finde trotzdem, dass gegen den Faschismus kämpfen immer noch ein globaler Gerechtigkeitskampf ist, weil faschistische Regierungen im Norden, müsst ihr euch vorstellen, wie würden die als Externalisierungsgesellschaft auf die Ressourcen und Senken anderer Länder zugreifen, ja halt mit einem SEAL-Team und nicht in einem Klimagipfel. Das ist halt der Unterschied. Und deswegen glaube ich, dass das, was ich gerade beschreibe, immer noch das ist, was am besten die globale Gerechtigkeitsagenda abbildet, in einer Welt, in der halt die gesamten Länder, alle Länder der Welt eigentlich immer mehr sagen, wir werden jetzt scheiße. So, deswegen kann ich auch nicht über internationale Klimaverhandlungen gehen, wo, wenn 180 Länder da sitzen und sagen, wir haben keinen Bock auf Klimaschutz, welcher Idiot glaubt denn, dass es darauf Klimaschutz gibt? Like, what the fuck? Das heißt, alles, ja, wir müssen doch nochmal das und das und das versuchen. Nein, müssen wir nicht. Wir müssen rational unsere begrenzten Ressourcen so investieren, dass sie maximale Verbesserungseffekte haben und nicht einfach nur auf unser Gewissen Verbesserungseffekte. Und aber das erinnert trotzdem so ein bisschen an so einen Rückzug ins Private sozusagen. Es gibt ja so Studien, die in Krisenzeiten fangen Leute an, sich so Zimmerpflanzen zuzulegen und so. Ne? Weil die machen sozusagen zu Hause schöner, weil es irgendwie frustrierend ist, sich mit der Weltlage auseinanderzusetzen. Ich weiß interessanterweise, warum du. Ich weiß jetzt tatsächlich, und jetzt, wir kommen ja doch ein bisschen aus unterschiedlichen politischen Kulturen. Ganz viele Menschen aus eher so, ich sag mal, etwas bürgerlicheren Kontexten sagen mir ständig, Tajo, du willst doch die ganze Zeit, das ist doch alles defätistisch, du willst doch nur in die Privatsphäre zurück. Zuerst mal habe ich jetzt, glaube ich, schon gesagt, dass ich nicht in die Privatsphäre zurück, also solidarischer Katastrophenschutz und mit Leuten Matsch durch die Straßen schippen ist nicht meine Idee von Privatleben. Ich stelle mir meinen Wochenenden halt irgendwie kuscheliger mit meinem Ehemann und meinen Katzen vor, als irgendwie so mit hunderten Genossinnen, you know. Also, deswegen ist es kein Aufgeben, aber ich verstehe total, dass Leute Angst haben, dass das Aufgeben ist. Weil mich hat die Bewegung daraus gezogen. Mich hat sozusagen, das war also schon auch vor Lützerath, gab es so Momente, wo ich verstand, dass ich auch in queeren Bewegungen noch was zu tun habe. Mir hat das halt Bedeutung gegeben. Und ich verstehe total, dass wenn man erstmal, dass die Angst, sich der Realität zu stellen, so groß ist, weil man Angst hat, dass wenn man sich mit ihr konfrontiert, dass man da nichts anderes denken kann, als jetzt kann ich nur aufgeben. And I get that. Weil im Grunde, diese bürgerlichen Klimakontexte, das ist ja gar nicht deren Realität. Ich meine, stell dir vor, ihr werdet bei XR oder LG organisiert. Ich meine, stell dir das mal vor. You know. So, also jetzt aber andere kommen jetzt bürgerlichen Kontext, sind plötzlich in LG und kriegen jetzt alle 2 Wochen Briefe von den Bullen, wo irgendwas mit Ermittlungsverfahren drin steht. Das ist ein totaler Bruch mit deinem Habitus. Du hast dich also mehrere Jahre lang total aus deinem Habitus, aus deiner Comfortzone rausbewegt, bist ständig auf Demos gegangen, auf Aktionen, warst in Bewegung. Und wenn du aus dem bürgerlichen Kontext bist, musst du nicht in Bewegung sein, weil ansonsten die Gesellschaft alles für dich organisiert. So. Und in dem Fall haben die also was gemacht, was sie sehr aus ihrer Comfortzone raus haben. Und jetzt sind sie gescheitert. Und jetzt haben sie Angst, dass wenn sie das anerkennen, sie nicht weitermachen können. And I get that. Genau deswegen sage ich ja nicht Kollaps und Sabotage und alles Scheiße, sondern wie ich lernte, die Zukunft wieder zu lieben und beschreibe halt, wie ich da rausgekommen bin. Ich sage, okay, das ist ein älterer DLF-Journalist hat mich eingeladen, in seinem kleinen konservativen Südhamburger Dorf über solidarischen Katastrophenschutz mit diesen knorrigen, konservativen älteren Menschen zu reden. Und das war super spannend. Das waren keine Bewegungsleute. Aber mit denen konnte ich total darüber reden, okay, was könnte man jetzt hier im Dorf machen, wenn es bestimmte Katastrophen gäbe. Also er hat das in diesem ein sehr, sehr schönes
Stück im DLF Kultur, der hat mit denen dann über Strom geredet, über Wasser, über Essen, und dann haben wir zusammen uns getroffen in einem Haus, in dem es so einen Pizzaofen gab, der halt eben betrieben werden kann, auch ohne Strom und so weiter. Und dann haben wir da 4 Stunden gesessen und über solidarische Katastrophenhilfe gesprochen und hatten ein total schönes Gespräch, auch über politische, kulturelle Boundaries hinweg, weil das für uns alle der Gedanke total offensichtlich war, dass wenn die Katastrophe kommt, ist es ja nicht nur schrecklich, was an Zerstörung passiert, sondern auch, wie entmächtigt man sich da fühlt, wie hilflos war das Wort, das ich gesucht habe, wie hilflos man sich fühlt. Und das war für alle so, ja klar, dann sind wir halt nicht mehr hilflos. Dann weiß ich halt, okay, da gibt es jetzt den Pizzaofen und so, und jetzt irgendwie da unten gibt es den Brunnen, und ich weiß auch, wer den bedienen kann, wie wir da zusammen hingehen können. Also es ist sozusagen, wenn ich so vorstelle, wenn das alte Politische gescheitert ist, das Politische, das uns versprochen hat, dass es irgendwie Klimaschutz gibt und irgendwie eine bessere Welt für alle und ständig auf diese Gipfel gerannt ist, dann müssen wir jetzt ein neues Politisches aufbauen, wo wir aber jedes bisschen Gerechtigkeit, das wir erschaffen, wo wir nicht glauben, dass andere das für uns herstellen werden, sondern wo wir selbst die Netzwerke schaffen müssen, in denen das hergestellt wird. Nicht, weil es nicht irgendeine Form von Hebel aufs Nationale oder Globale geben sollte, sondern weil es diese Hebel erstmal gerade nicht gibt und wir die neu bauen müssen. Ich stelle immer wieder fest, du hast es auch schon so ähnlich vorhin gesagt, Menschen lechzen wahnsinnig nach Hoffnung. Es fällt mir immer wieder in Gesprächen auf, sowohl mit FreundInnen als auch irgendwie hier in der Redaktion. Wie würdest du das aufgreifen? Oder wie machst du das vielleicht? Geht ja, das auch so? Also das Buch basiert auf Texten, die ich für meinen Blog friedlichsabotage.net geschrieben habe. Den könnt ihr alle gratis abonnieren, aber wenn ihr meine Arbeit unterstützen wollt, könnt ihr auch als Unterstützerin abonnieren. Und die Texte, die ich jetzt in den letzten Monaten geschrieben habe, die sind da noch nicht drin. Und da baue ich das nochmal mehr aus, diese Idee der Utopie im Kollaps. Sozusagen, was ist also Utopie? Wir sind alle Non-Place, Thomas More und so weiter. Das ist irgendwie die perfekte Welt, die man sich vorstellt. Und es gibt ja diesen wunderschönen Satz von Galeano, wofür ist die Utopie da? Eduardo Galeano ist so ein uruguayanischer Intellektueller und Genosse. Und der hat mal gesagt, die Utopie ist immer am Horizont. Und wenn ich ihr 10 Schritte näher gehe, verschwindet sie. Also geht sie 10 Schritte zurück. Also erreiche ich sie nie. Also wofür ist denn die Utopie da? It is for this, for walking. So. Und die alte Idee der Utopie war, dass wir einen perfekten Ort schaffen können. Im Kollaps ist es total unrealistisch, weil man davon ausgehen muss, dass jeder Ort von Kollapsdynamiken betroffen sein wird. Also ist die Idee einer stabilen Utopie nicht mehr kollapsadäquat. Aber ich habe jetzt eine neue Idee, ich nenne das die Grenzutopie, wenn ihr gerne mit ökonomistischen Begriffen spielt, also eine Marginal Utopia. Eine Utopie, die in jeder Situation von jeder Person potenziell erkämpft werden kann. So, weil man sich halt das bedeutet, dass in der Hölle kann man noch was Schönes erkämpfen. Etwas schweres Beispiel, aber die Menschen, die den Warschauer Ghettoaufstand gekämpft haben, ich vergleiche nicht unsere jetzige Situation mit dem Ghetto, auf gar keinen Fall. Aber das war halt die Hölle. Das existierte, um jüdisches Leben zu vernichten. Und die Menschen im jüdischen Ghetto in Warschau haben es geschafft, wochenlang, es gab keine Hoffnung, die wussten, dass sie verlieren würden, sie sind aufgestanden, haben gekämpft und haben, also die wenigen Überlebenden beschreiben es halt als einen der krassesten Momente ihres Lebens, wie sie trotz der Hoffnungslosigkeit aufgestanden sind und militantes, affirmatives, kämpfendes jüdisches Leben in einer Hölle geschaffen haben, die designt war, jüdisches Leben zu vernichten. Oder noch nicht zu vernichten, aber halt eben zu zerstören schon. Und wenn die Leute da kämpfen konnten und nicht gesagt haben, das ist mir alles zu hoffnungslos, wie haben wir denn das Recht, das nicht zu sagen? Und ich stelle mir das dann so vor, also tatsächlich in die Zukunft ist eine, wo alles Europa immer brauner wird, wo, ich meine, wir leben hier in Berlin, wo im Grunde sozusagen die anrückenden braunen Horden aus den Sumpfgebieten um die Stadt herum, Entschuldigung, Brandenburg und Berlin besteht aus Sümpfen, sorry. Und ich weiß, meine queer-kommunistische Stadt irgendwie Arroganz, aber ich bleibe erstmal dabei, als Schwulermann ist die Stadt immer der Ort, wo man sich zurückzieht. Also wir haben hier irgendwie eine Stadt, die dann irgendwann mal von faschistischen Horden umzingelt ist. Und trotzdem schaffen wir es irgendwie in den letzten Katakomben Berlins noch den letzten schwulen Club sozusagen herauszuschälen, in dem der letzte 15-Jährige den letzten schwulen Kuss mit dem letzten 17-Jährigen hat, bevor die Welt endet. Das ist eine Grenzutopie. Das ist vielleicht nicht, das klingt nicht besonders toll, aber wäre in so einer Situation unglaublich viel. Und jeder Raum, der so erkämpft wird, und der kann ja
im positiven Fall können sich diese Räume auch vernetzen, können auch miteinander in Verbindung treten, können miteinander self-reinforcing Dynamics entwickeln und dann so eine Art Archipel des schönen Lebens darstellen. Aber that's a long way to go. Das ist möglich. Und das ist sozusagen die Utopie, die ich mir vorstelle. Aber das ist keine mehr, wo wir irgendwie stabiles, tolles Leben für alle immer haben, weil das ist im Kollaps einfach kein realistischer Gedanke mehr. Aber es ist jetzt, wenn man jetzt sagt, man will da die Gesellschaft dazu bringen, das anzuerkennen, ist Kollaps jetzt ja so ein nicht sehr attraktives Wort. I'm sorry that reality is unattractive, people. I'll try and design it differently next time. Ja, natürlich ist Kollaps ein unattraktives Wort. Das ist wirklich so, your child has died. How can I put that in a way that you won't cry? Okay, I'm sorry, das gibt es nicht. Es gibt nicht die Option, das Ende aller optimistischen Zukunftsvorstellungen auf der Makroebene sich nett zu gestalten. Und die haben gesagt, Kollaps produziert Abwehrreflexe. Ja, natürlich. Das sind ja genau die Reflexe, über die ich hier rede. Das will man eben nicht konfrontieren, weil es Angst macht und weil man außerdem das Gefühl hat, irgendwie gescheitert zu sein, wenn man in reichen, privilegierten Ländern lebt. So, Kollaps triggert Abwehrreflexe, aber linksradikale Kommunikation geht halt auch ganz gerne durch die durch und sagt halt, okay, also basically in dem Buch versuche ich durch schlechte Witze und viele irgendwie Drogen- und Sexrelatierte Beispiele ein bisschen die Schwere des Themas und Inhalt aufzulockern. Das kennt man aus Game of Thrones und anderen Fernsehserien, wo die das ganz ähnlich machen. Also basically sehr, sehr schweres Thema und dann versuche ich ganz viele irgendwie so ein bisschen, also ein wenig, als linke Intellektuelle zu sagen, ich versuche es witzig zu machen, ist natürlich anmaßend, aber basically ich versuche es ein bisschen witziger zu besprechen und einfach zu sagen, ey, es gibt halt einfach auch, also man kann, aber es gibt keinen Weg, Trauer schön zu machen. Man kann die vielleicht ein bisschen festive organisieren, ein bisschen kollektiver. Aber man muss durch den, ich nenne das den River of Shit, muss man halt durch. Und das kann man nicht sparen. Und man kann auch nicht irgendwas in Wattebausche einpacken und dann irgendwie das netter verpacken. Oder andere können das vielleicht, das ist nicht mein Job. Oder nicht mein Brand vielleicht. Sondern da muss man erstmal durch. Man muss, wenn man Kinder hat, die unter irgendwie 20 Jahre alt sind, ich weiß, dass jeder von euch, bei denen es so ist eines der schwierigsten Dinge ist, wie redet ihr mit euren Kids über diese Zukunft? Warum? Weil wenn ihr mit denen darüber redet, dann müsst ihr es für euch selbst ganz klar formulieren. Das ist sozusagen, dann müsst ihr es für euch selbst erstmal anerkennen, ja, ich habe dich in diese Welt gebracht und dein Leben wird in 20 Jahren möglicherweise die totale Hölle sein. Kann ich nicht genau sagen, weil, you know what, fucking collapse. So. Das kann man nicht schön machen. Man muss das konfrontieren, man muss da durch. Mein Fehler war, das sozusagen unvorbereitet und alleine zu machen. Aber das wird schwierig, sich dieser Realität auszusetzen, mich hat es fast umgebracht. Ich habe es eben alleine gemacht und ich schlage Leuten vor, macht's zusammen mit anderen Menschen. Es gibt mittlerweile politische Gruppen, also ich weiß, dass es bei XR irgendwie eine Kollapsvernetzung gibt, ich weiß, dass in der IL darüber gesprochen wird, es gibt das Klimakollaps-Café, wo Menschen sich treffen, einfach miteinander darüber reden. Mein Freund Per in Stockholm macht so einmal im Monat ein Dinner, wo er mit seinen Freundinnen einfach darüber redet, wie scheiße gerade die Sachen sind und ich glaube, das ist Schweden, man betrinkt sich offensichtlich dann auch sehr und dann ist halt irgendwie ein bisschen weniger scheiße. Aber so, erstmal wird das dunkel und sich der Dunkelheit zu stellen, man muss einfach im Grunde seine Zukunftserwartungen richtig so runterpressen und das ist schwierig. Und diese Schwere, die kann man niemandem abnehmen. Aber man kann sagen, es ist hinter diesem River, es ist halt nicht nur, it's not necessarily an ocean of shit. Im besten Fall ist es halt ein sehr breiter Fluss. So. Keine schöne Metapher, I'll work on that. Und siehst du Ansätze für so einen, das ist ja eigentlich ein kollektiver Trauerprozess, den du da vorschlägst. Siehst du da Ansätze dafür? Also ich sehe schon, also nein, dieser Gedanke, dass die Gesellschaft jetzt irgendwie gemeinsam, wir hatten ja mal an einem Text zusammengearbeitet, wo es irgendwie um die Frage geht, wie stellt man sich das vor? Kann die Gesellschaft jetzt quasi zur Therapeutin gehen? Wie macht man das? Die Gesellschaft will aber nicht wirklich zur Therapeutin gehen. Wie kann man sie denn da hinbringen? Gibt es eine Intervention? Jede LG-Aktion wäre ja quasi eine Art Intervention. Und trotzdem ist die Gesellschaft nicht zum Therapeuten gegangen. Also man muss realistischerweise davon ausgehen, dass die meisten Leute einfach weiter verdrängen werden. Klaus Teweleit, der in seiner Analyse sozusagen des deutschen Faschismus, hat sich hier gefragt, warum sind die Leute 1944 noch in den Volkssturm gegangen? Also die Nazis hatten gar nicht mehr die materiellen Möglichkeiten, die überall hinzuprügeln in den Volkssturm. Die wussten auch, dass sie da massakriert würden. Die waren im Grunde schon so, die waren schon so tief drin in dieser Schamgemeinschaft des Nationalsozialismus, dass sie einfach gesagt haben, okay, dann stelle ich mich lieber dahin und sterbe irgendwie auf dem Feld, als dass ich mich damit auseinandersetze, dass ich das Regime geschützt habe, das diese Lager da eingerichtet hat. Also die müssen halt im Grunde sagen,
ein sich schämendes Subjekt wird lieber weiter bis zum Ende verdrängen, als dass es sich, also in den meisten Fällen, Ceteris Paribus, als dass es sich der Scham stellt. Aber ich merke auch, dass diese Verdrängungserzählungen, also ich muss aber, sorry, ist eine andere Publikation, aber heute hat der Spiegel ein wirklich grauenhaftes Interview, ich glaube, das hätte ich auch nicht Taz sagen sollen, sorry, anyway, also nicht das, eine andere Publikation, ein Spiegel hat ein grauenhaftes Interview mit Ottmar Edenhofer abgedruckt. Der ist Chef des PIK und der hat ein Interview gegeben, in dem er im Grunde aus einer totalen Parallelwelt redet, wo er davon redet, dass man ja irgendwie aufeinander zugehen müsste in der Klimaschutzpolitik, dass man doch mal irgendwie Angebote machen sollte, die für alle gut sind und nicht das so in den Kulturkampf bringen sollte. Also basically das letzte Jahrzehnt hat angerufen, hätte gerne seine Klimaplattitüden zurück. Aber was ich merke, ist, dass immer mehr Leute von dieser Verdrängungserzählung nicht abgeholt werden. Dass es einen Gap, einen emotionalen Gap zwischen dem gibt, was man erlebt, das hast du ja auch angesprochen, und dem, was mehrheitlich erzählt wird. Und da gehe ich halt irgendwie mit dem Buch rein, aber das Buch ist im Grunde nur ein Teil von einer breiteren Kollapserzählung oder dem, was wir den Collapse Space nennen, noch keine Kollapsbewegung, aber Menschen, die sagen, okay, wir wollen diesen Kollaps gestalten, wir wollen den gerechter machen. Und je mehr Menschen wir davon überzeugen können, dass das ein attraktiver Pfad ist, dafür braucht es nicht nur Erzählung, dafür braucht es Orte, dafür braucht es Praxen. Also ich habe jetzt gerade gehört, dass in der Gropiusstadt jetzt ein neuer Nachbarschaftsladen aufgemacht wird. Dafür braucht es Orte, dafür braucht es Praxen, wo die Leute miteinander zusammen erleben können, dass es eine Wahrheit hat. Das, was ich von Valencia beschrieben habe, erlebte Handlungsmacht. Das braucht es dafür. Je mehr Leuten wir eben nicht nur diese Erzählung nahebringen können, sondern auch die Erfahrung von, wow, auch in katastrophalen Situationen können wir zusammen was machen. Und das muss jetzt nicht nur irgendwie Matschschippen sein. Die Direktwahlkampagne eines linken Abgeordneten in Leipzig, die dazu geführt hat, dass die AfD jetzt keine Sperrmajorität in Sachsen hat, weil die Linke über die Direktmandatsklausel in den Landtag gekommen ist. Das hat wahnsinnig viele Leute in einer potenziell katastrophalen Situation organisiert, die da hingegangen sind und hunderte Haustürgespräche gemacht haben. Oder 1000, wie viele? Viele. So. Und basically, je mehr wir solche Angebote an den Start bringen, desto attraktiver wird es nicht zu verdrängen. Und das ist das Problem. Die Verdrängung ist erstmal im Kern attraktiv, weil es viel angenehmer ist zu verdrängen, als nicht zu verdrängen. Aber je größer dieser Gap wird zwischen der Verdrängungserzählung und dem, was wir real erleben, desto mehr Raum ist da für Leute, die sagen, let's turn this into a just collapse. Ich würde den Raum gern öffnen für Fragen, aber ich würde als erstes gern eine, die wir schon vorher per Mail zugeschickt bekommen haben, nennen. Und zwar war das jemand, der sich... Trinkt was zu trinken. Pardon, warte mal, ich habe noch einen Schluck. Hier, solidarischer Katastrophenschutz. Nee, und zwar, genau, also es war jemand, der sich sozusagen ein bisschen verloren gefühlt hat in Bezug auf die jetzt absehbar anstehende Bundestagswahl. Das ist ein anderer Kollaps, sozusagen, den wir da jetzt erlebt haben. Ja, wie blickst du auf solche Wahlen? Also es war jemand, der... Also meine Wahlen, ich bin Politikwissenschaftler und Linksradikaler, das heißt, ich muss einerseits irgendwie sagen, Parteienarbeit interessiert mich nicht so, aber die Politikwissenschaft hat immer wieder festgestellt, Parties matter. Es macht einen Unterschied, wer regiert. Das ist relativ offensichtlich. Und ich meine, was soll ich so sagen? Wahlen sind ein wichtiger Teil der Politik, aber es ist mitnichten der aus meiner Perspektive, also das ist eine sehr wichtige Handlung, die man einmal alle 4 Jahre macht. Mich interessiert auch, was man die nächsten irgendwie 364 mal 5, whatever, you know what I mean, 1300 irgendwas Tage macht. So. Ich habe gerade mit einer Genossin auf Twitter nicht gesprochen, danke, die sagt, sie will jetzt bei den Grünen beitreten, Team Habeck. In meinem Umfeld versuchen gerade viele, irgendwie die Linke wieder so aufzustellen, dass es halt eine Partei links der Sozialdemokratie gibt. Das ist was eigentlich der Tatsache, you know what I mean. Das ist schon ein bisschen absurd. Dazu kann ich relativ wenig sagen, weil elektorale Politik nicht mein Fokus ist. Ich kann nämlich sagen, versuch dich halt irgendwie da einzubringen, wo du das Gefühl hast, dass du nicht nur auf einen Wahlerfolg hinarbeitest, der vielleicht nicht eintritt, sondern dass du auch eben wie in dieser Kampagne in Leipzig jetzt schon Strukturen aufbaust, für die Strukturen, die sie dann in dieser Kampagne aufgebaut haben, die wären auch dann noch da gewesen, wenn der Kandidat nicht in den Landtag gekommen wäre.
Und das finde ich, glaube ich, wichtig. Also man kann sich gerne, macht Parteiarbeit, habe da gar nichts dagegen, aber denkt daran, dass es halt Parteiarbeit im Kollaps ist, also versucht solche zu machen, die euch jetzt schon Strukturen und Skills irgendwie aufbauen lässt, die in einer zunehmend katastrophalen Situation nützlich sind. Und ich glaube, das machen auch viele Leute jetzt gerade schon, die in meinem Umfeld irgendwie an Linken oder Grünen dran sind. Deswegen habe ich also es ist nicht mein Feld, ich arbeite gerade eben an dieser solidarischen Katastrophenschutz, an dieser Erzählung und an dieser Praxis. Aber dass natürlich die Wahlen ein mega wichtiger Moment sind und wenn wir irgendwie je rechter die Regierung, desto schlechter unsere Arbeitsbedingungen und Lebensbedingungen von ganz vielen Menschen, die davon direkt betroffen sind. Also ich will überhaupt das ist kein Wahlen sind irrelevant irgendwie Bullshit, aber einfach nur denkt daran, dass die Wahl auch verloren gehen kann und organisiert euch so, dass ihr danach, auch nach einer verlorenen Wahl, immer noch selbstwirksam sein könnt. Weil dann ansonsten führt es wieder in diese magischen Erzählungen und alle crashen hinterher. Und jetzt öffnen wir gerne den Raum für Fragen hier im Raum vor Ort. Und ich glaube, wir haben auch ein Mikro für euch. Super. Ist ein Saalmikro? Ja, es gibt ein Saalmikro, genau. Hier vorne, genau, gab es eine Frage. Aber wir haben Zeit für beide. Kannst du mir helfen, wie kann ich jetzt deinen Begriff der Verdrängung in Beziehung setzen zu dem Begriff der Reaktanz? Dann habe ich eine Frage zur emotionalen Resonanz, den du erwähnt hattest. Bedeutet das jetzt für uns, dass wir als organisierte Zivilgesellschaft, genauso wie bürgerliche, linksliberale Medien, keinen Wert mehr auf Faktenchecks legen sollten? Und du hattest vom Kollaps von System gesprochen. Musste ich an Luhmann denken. Was bedeutet das, ein Kollaps eines Systems? Ich kannte bislang nur ein System, existiert oder nicht. Ist das Emergenz? Ist das Retention? Danke, das nächste Soziologie-Seminar bieten wir dann morgen an. Die Luhmann-Frage lasse ich einfach mal weg. No offense. Ich war nur gerade, das mit Luhmann habe ich gerade ganz ein bisschen irritiert, weil wir müssen jetzt hier keine akademische Diskussion anfangen. Was ich meine mit dem Kollaps ist, dass sich die Funktionalität des Systems nicht reproduziert. Also normalerweise besteht ein System aus verschiedenen Teilen miteinander, die verstehen ein Verhältnis miteinander und dieses Verhältnis reproduziert sich. Das System kollabiert, wenn es sich nicht mehr so reproduzieren kann. Genau. Ach ja, danke. Super, cheers. Was war? Reaktanz. I don't know, ist nicht mein Begriff. Genau, es erschien mir sehr begriffliche Fragen zu sein, deswegen war ich kurz irritiert, sorry, die etwas bitchige Reaktion. Aber ich habe das Gefühl, dass eben diese begrifflichen Detailfragen oft wieder ein Modus der Verdrängung sind, daher reagiere ich da manchmal so ein bisschen irritiert drauf. Aber sorry, der Kollaps ist einfach eben, dass es nicht mehr so weitergeht wie vorher. Selbstverständlich. Oder nochmal anders formulieren, wenn das ist die Frage beantwortet. Reaktanz war für mich ein Begriff, mit dem ich viel anfangen konnte. Dankeschön. Reaktanz war für mich bislang ein Begriff, mit dem ich sehr viel anfangen konnte, also den Blindwiderstand nicht in der Physik, sondern gesellschaftlich. Okay, die Verdrängung ist ein psychologischer Begriff. Ja. Das heißt, du weißt etwas, aber du willst es nicht wissen. Und das ist völlig anders als Reaktanz, sozusagen. Ja. Das hat was mit inneren und äußeren Einflüssen zu tun. Verdrängung heißt, dass du etwas weißt und dann, weil das Wissen darüber dich stresst und bei dir negative Gefühle auslöst, du dieses Wissen in den Bereich des Nichtwissens verschiebst. Du löscht es so nicht, es bleibt noch da, es hat weiterhin Effekte, so ein bisschen wie dunkle Materie. Aber es ist Verdrängung ist ein spezifischer psychoanalytischer Begriff, und auf den beziehe ich mich da auch. Und genau. Die anderen Begriffsdiskussionen führen uns da, glaube ich, nicht weiter. Okay, danke. Ich speichere das einfach für mich ab als vielleicht gesteigerte Stufe. Und was denkst du über Faktenchecks? Natürlich wir sind Linke und Progressive, unsere Kommunikation kann nicht postfaktisch werden. Aber sie muss verstehen, dass sie emotional resonant sein muss, wenn sie irgendwas bewirken will. Das bedeutet nicht, dass wir Bullshit erzählen können, aber dass wir verstehen müssen, dass unsere Geschichten, dass der politisch wirkmächtige Teil einer Geschichte nicht der Inhalt ist, sondern
das Gefühl, mit dem ich in Resonanz gehe. Donald Trumps Mexico is going to build the wall, no, we're going to build the wall, Mexico is going to pay for it Geschichte war totaler Bullshit. Aber sie trat in emotionale Resonanz mit den Ängsten von Leuten, die irgendwie von irgendwelchen Krisen, von irgendwelchen dunklen Migrantinnen aus dem Süden beschützt werden wollten. Der Punkt ist, der funktionale Teil politischer Kommunikation ist emotionale Resonanz, nicht inhaltliche Überzeugung. Und das ändert eigentlich fast alles an linker und Bewegungskommunikation, wie wir es bisher gemacht haben. Zwei hier vorne. Ja, erstmal vielen Dank für den interessanten Vortrag. Also ich bin Philosoph und ich war ein bisschen bei LG aktiv und was ich aus der Erfahrung da herausziehen konnte, ist, dass es eigentlich zwei große Gifte gibt für eine politische Bewegung und das eine ist eben die Vorstellung, dass es einfach so weitergehen kann und die andere ist eben, dass man nichts ändern kann. Und wenn es jetzt gerade auch darum geht, mit Begriffen zu agieren und auch diesen psychologischen Impact zu berücksichtigen, finde ich doch, dass der Begriff des Kollapses gefährlich sein könnte. Ja? Weil ich nämlich der Überzeugung bin, dass natürlich gibt es Strukturen in der Gesellschaft, die dafür sorgen, dass die Gesellschaft gesagt hat, nee, wir machen da jetzt nicht mit, uns ist egal, was in den nächsten 50 Jahren passiert. Allerdings sind diese Dinge auch kontingent und ich bin auch der Überzeugung, dass sich das ändern könnte. Also wenn man zum Beispiel anschaut, wie in Frankreich die Gelbwesten irgendwann ausgebrochen sind und wo plötzlich alles möglich war, dann... Es war nicht alles möglich. Ja, aber es steigerte sich langsam und ich denke, dass es nicht komplett ausgeschlossen ist, dass wir irgendwann doch mehr Schachfiguren auf dem Feld haben und dass es möglich ist, die Gesellschaft auch umzustimmen. Das ist natürlich sehr unwahrscheinlich und ich weiß nicht, wie man das in Wahrscheinlichkeiten ausdrücken kann, aber es ist nicht komplett ausgeschlossen und ich würde auch sagen, dass es Institutionen gibt, wie zum Beispiel die UNO, welche tatsächlich auch positive Effekte gehabt hat in dieser Frage. Diese ganzen Berichte zum Beispiel, die die Distanz ausgedrückt haben zwischen Anspruch und Realität, sind von der UNO. Es gibt funktionierende Institutionen. Und deswegen finde ich den Begriff etwas gefährlich. Da muss ich dir erstmal widersprechen. Es gibt keine funktionierende Institution, das bildest du dir ein. Ich kann dir tatsächlich, hätte ich hier Grafik, könnte ich dir zeigen, dass es keinen empirisch messbaren, also keinen, also eine statistische, die Korrelation zwischen den Meilensteinen globaler Klimapolitik und der Entwicklung der Emissionskonzentration und des Ausstoßes ist null. Die ist nicht nachweisbar. Natürlich gibt es irgendwelche Ideen. Also ich sage nur was mich von Anfang an der Umweltdebatte fasziniert hat. In Deutschland besteht ein positiver Zusammenhang zwischen Klimabewusstsein und dem Grad der eigenen Klimazerstörung. Je klimabewusster ich bin, desto mehr zerstöre ich das Klima. Einkommenskorrelation. Precisely. Aber das bedeutet, dass das, was wir über das Klima denken, ist scheißegal. It's completely fucking irrelevant. Die ganze Idee, rationalistische Philosophien, Kontingenz, an dem Punkt, diese Erzählung, Bewegungen können das Unmögliche möglich machen, neue Welten schaffen, die habe ich 15 Jahre lang erzählt, Genosse. Sagen, so don't magic me with my own spells. Was ich basically, diese Erzählung, du sagst, alles wurde möglich. Nein. Die Gelbwesten haben es geschafft, einen engen Handelskorridor in einen etwas breiteren zu verwandeln. Aber ich kann immer noch sagen, dass die sofortige klimagerechte Revolution oder auch die mittelfristige nicht auf der Agenda ist, auch wenn man die Grenzen des Möglichen verschiebt und den kontingenten Bereich des aleatorischen, undefinierten nochmal ein bisschen erweitert. Trotzdem, das waren alles verschiedene Begriffe für it's open. So. Und das bedeutet aber nicht, dass alles möglich ist. Ich kann mit einer tollen Demo und einem tollen Riot irgendwie ein paar Sachen ermöglichen. Aber ich werde nicht dadurch Deutschland dazu bringen, morgen seinen Autosektor zuzumachen. Also diese Idee, natürlich gibt es eine größere Wahrscheinlichkeit als null, aber das habe ich gerade vorhin gesagt. Den Raum mache ich zu, weil das nicht mehr eine realistische Erzählung ist, die Handlungsmacht vermittelt, sondern das ist eine Erzählung, die die Leute in die totale Entmächtigung im 37. Klimastreik und der letzten LG-Blockade bringt, wo man nur noch auf die Fresse kriegt. Und das will ich nicht mehr. Wir haben eine Verantwortung dafür, wenn wir mit Genossinnen reden und wenn wir Leute mobilisieren, denen nicht nur Bullshit zu erzählen, sondern auch was zu sagen, wo sie wirklich Selbstwirksamkeit erleben können. Und klassischer Klimaaktivismus bringt das eben nicht mehr. Und diese ganzen Argumente von, ja, man kann doch noch was möglich machen. Nein, ich werde nicht meine Strategien auf eine 0,01% Wahrscheinlichkeit aufbauen, sondern ich möchte endlich mal Strategien haben, die darauf aufbauen, was wahrscheinlich passieren wird und dann das verändern werden und nicht nur eine Bullshit-Erzählung an den Start bringen. Dass das diese schärfende Reaktion ist, weil ich genau diese Geschichten auch früher erzählt habe. Ich habe genau gesagt, Leute, was wir machen können, kann das Unmögliche möglich machen. Bis ich irgendwann festgestellt habe, dass ich die Leute angelogen habe.
Und das hat mich ziemlich kaputt gemacht. Deswegen möchte ich nicht nochmal in diese Schleife reingehen. Das triggert mich in dem Sinne ein kleines bisschen. Ja, wo wir gerade von früher erzählt haben. Du hast vorhin erwähnt, also wenn man früher in der Klimabewegung vor 4, 5 Jahren schon von Anpassung gesprochen hat, hat man echt es schwer gehabt. Ich kann davon ein Lied singen, weil ich schon lange eben denke, das System wird uns nicht den Arsch retten. Ich komme aus Frankreich, vielleicht habe ich da so ein bisschen Erfahrungszuwachs in diesem, ja, wir können die Handlungsräume ein bisschen ausbreiten, aber eben nicht grundsätzlich kippen. Und das ist die ganze Geschichte der Revolution von 89 bis jetzt, also 1789 bis jetzt, ist nur dieses leichte Erweitern von, also so kleine Stücke vom Kuchen und Krümelkämpfe. Insofern ist für mich die Kollapsrealität eine völlig, ja, selbstverständliche, was mir ganz viel Praxisorientierung bringt und wo ich das Gefühl habe, einerseits fehlt uns die Demut des Lokalen. Wir sind alle bildungsbürgerlich so angegeilelt, dass es uns sehr schwer fällt, wirklich nachbarschaftliche Arbeit als wertvoll und als wirksam zu erfahren, weil davon erfahren ja dann nur Nachbarn und im besten Fall irgendein Lokalblättchen oder so und die Lokalpolitik. Und nichtsdestotrotz erlebe ich das. Ich habe im Gräfelkiez geholfen, diese ganzen Parkplätze zu entsiegeln, dass die Gemeinschaftsgärten geworden sind. Das war ein Prozess von 6 Jahren. Ne? Und es brauchte ganz viel strategisches Tun und Machen, damit eben auch Akteure kommen, die dann einfach Bürgerinnen legitimieren, weil Bürgerinnen haben sonst keine Legitimität. Und es geht mir eher darum, dass wir Strukturen schaffen, wo wir diese Legitimität immer wieder so ein bisschen aufbauen können. Wie eben diesen Laden in der Gropiusstadt, es wird darum gehen, so viele Mitglieder wie möglich zu haben. Ob sie zahlen oder nicht, ist scheißegal. So ein Laden rentiert sich nicht, weil das eben gemeinschaftsgetragene Wirtschaften ist. Da kriegst du vielleicht 2 Stellen bezahlt, aber du bist out of growth. Das ist auch geil als Nebeneffekt. Also ganze Klimakollaps und Antifa-Ökonomie ist auch per se Degrowth-Ökonomie, aber eben nicht von der Planungsperspektive, sondern von der Grassroot-Perspektive. Und das gefällt mir ganz gut. Und meine Frage an dich ist, wenn es uns gelingt, uns das beizubringen und immer mehr solche Strukturen zu schaffen, haben die auch wirklich diesen kollateralen gewünschten Effekt, dass sie Antifaschismus voranbringen? Also ich möchte, bevor ich auf diese sehr schwierige Frage antworte, möchte ich noch dazu sagen, dass es total wichtig ist, wovon du redest, wie hast du das genannt mit dem Lokalen, die Arroganz gegenüber dem Lokalen oder die Demut des Lokalen? Die Demut, genau. Also ich komme ja aus dieser postautonomen, stark eventorientierten Tradition, wo es im Grunde darum ging, so Momente des Exzesses zu schaffen. Ein französischer Soziologe nannte das mal Moments of Madness, so Dinge, wo es halt wild wird und crazy und was transformiert wird. Und ja, da gibt es sozusagen... Da gibt es eine Schwierigkeit, ins Lokale als Arbeit einzusteigen. Und ich glaube tatsächlich, dass wir das in gewissem Sinne wieder lernen müssen. Also es gab immer eine anarcho-autonome Kritik an diesen großen Aktionen, die EL and Friends gemacht haben. Die sagten, ihr de-skilled Aktivistinnen. Ihr schafft eine Situation, wo die Leute einfach zur Aktion fahren, dann kannst du das Paket kriegen, schon das Camp und dann machst du die Aktion. Du lernst total wenig, du eignest dir mega wenige Skills an. Dadurch haben wir die Aktionen für ganz viele neue Leute geöffnet und Radikalität anderen Leuten ermöglicht. Aber die anarcho-autonomen hatten recht, wir haben de-skilling betrieben. Die meisten Leute wissen sozusagen nicht mehr, wie sie die Sachen selbst organisieren. Und das müssen wir wieder lernen. Ich war neulich in einem Treffen in Hellersdorf, wo wir mit einer Genossin, die bei der ASH, bei der Ali-Salomon-Hochschule arbeitet, die Frage gesprochen haben, wie man diese ganzen Plattenbauten und ihre Balkone irgendwie sozusagen katastrophenfit machen kann. Und haben dann auch über Nachbarschaftshilfe geredet. Und einer von den 10 Leuten, die da in dieser studentischen Runde saß, sagte, ich bin jetzt echt mal in meinem ganzen Haus rumgegangen. Hat das schon mal jemand von euch gemacht? Und alle anderen 9, mich eingeschlossen, die seit einem Jahr darüber redet, waren so, oh Gott, du bist so krass mutig, Alter, ey. Voll hardcore. Wir haben den alle krass gefeiert. Weil alle von uns, die darüber in irgendeiner Form auch reden, dazu arbeiten, waren alle so, ich habe es noch nicht gemacht. Und auch dieser geile Podcast DLF Kultur, Fritz Tietz, ich habe leider den Titel vergessen, über dieses Dorf in Hamburg. Der erzählt das so schön, der erzählt Nachbarschaft real. Er sagt, ich wohne seit 20 Jahren neben diesen Leuten, ich habe noch nie mit denen gesprochen. Das ist die Realität. Wir müssen es wirklich lernen.
Ich muss das lernen. Ich habe mir vorgenommen, diese Woche ein Banana Bread zu machen und damit durchs Haus zu gehen. Und by the way, wenn ich das mache, hört ihr alle davon. Also ich muss es so rausschreien, weil ich kann es ja nicht nur alleine machen, dann habe es ja nur ich gesehen. Nein, so, I'll shout it out. Nein, aber wir müssen es wirklich lernen. Ich versuche mir das jetzt beizubringen. Ich versuche zu lernen, nicht mit Stöpseln im Ohr durchs Treppenhaus zu gehen, sondern die einfach mal rauszunehmen, sodass die kleinen Momente, wo ich aneinander vorbeilaufe, halt nicht einfach vorbeigelaufen sind, sondern ein Gespräch. So. Wir müssen das from the ground up wieder aufbauen, genau wie jeden politischen Hebel, jede politische Strategie. Wir müssen es wieder neu formieren für diese Zeit der eskalierenden Katastrophe. Da bin ich wirklich überzeugt von, das ist ein langer Zyklus linker Kämpfe, sozusagen so in den Wohlfahrtsstaatsphasen, der in den 70ern anfing, wo wir gesagt haben, wir können immer noch mal mehr kriegen, es wird immer wo wir mehr Räume erkämpfen konnten. Jetzt sind wir in der Defensive und das müssen wir ganz neu lernen. Also ich muss mich da als Person und als Aktivist als Menschen ganz neu aufstellen. Das ist eine Riesenarbeit, aber es ist eine Arbeit mit einer hoffnungsvollen Perspektive jetzt für mich. Und das ist eben der Unterschied. Ich kann jetzt sagen, das ist nicht nur mein Abfuck, wenn jetzt kein irgendwie Strom da ist, muss ich halt irgendwie gucken, hat jemand eine Powerbank. Sondern ich kann mir jetzt vorstellen, dass das ist meine Antwort auf deine Frage, führt es denn zu diesen Netzwerken? We don't know. Das ist in der einzelnen Nachbarschaftshilfepraxis nicht gegeben. Die Bedeutung dieser Praxis entsteht erst aus ihrer Connection mit anderen Praxen. Eben, ob die Nachbarschaftshilfe zu einem Archipel der solidarischen Nachbarschaftshilfe wird, das Occupy Sandy, als dieser krasse Hurricane 2017 New York verwüstet hat, da haben Anarchistinnen eine Bewegung gegründet, die hat sich Occupy Sandy genannt, also Leute, die aus dem Occupy Wall Street Kontext kamen. Und die haben so krasse Arbeit gemacht, dass das Department of Homeland Security einen Bericht geschrieben hat, in dem die gesagt haben, dass Occupy Sandy besser performte als sowohl FEMA, also das amerikanische THW, als auch das amerikanische Rote Kreuz und mehr Einzelne und mehr Volunteers organisierte als diese beiden riesigen Organisationen zusammen. Es war eine anarchistisch organisierte Bewegung, die bessere Katastrophenhilfe geleistet hat als das THW und das Innenministerium und alle zusammen. So, das ist die Realität, das ist möglich. Das ist nicht in jeder Nachbarschaftshilfe gegeben, aber das können wir da reinbringen. Und je mehr davon es gibt, desto weniger scheiße wird der Kollaps. So, und da ist echt, für mich ist das die Perspektive, mit der ich wieder Bedeutung in meinen Aktivitäten und meinen Praxen sehe. Wir machen nächstes Jahr, Ende August wollen wir ein Collapse-Camp organisieren, wo wir der Klimabewegung, wo wir wieder lernen wollen, wie man Sachen selbst lernt. Und da kommt die Ermächtigung dann nicht aus der gemeinsamen Aktion gegen den fossilen Verbrecher, sondern aus dem gemeinsamen Erlernen von Skills, die einen Just Collapse irgendwie ermöglichen. Das ist die Hoffnung. Aber das ist wirklich ein Learning it from the ground up und ich schließe mich da ganz so mega bewusst mit ein, weil meine arrogante, privilegierte Persönlichkeitsstruktur ist da wirklich nicht so ganz dafür irgendwie ausgelegt. Ich meine, ich habe einen sehr netten, sehr, sehr, sehr smoothen und charmanten Mann, aber der ist recht schüchtern. Also, how are we going to do this? Wir arbeiten da noch dran. So. Haben wir noch Fragen? Ja, genau. Voll schön, dass du das Camp erwähnst. Deswegen bin ich ja hier. Ich dachte, ich schreibe dir keine Mail, sondern ich möchte gerne mehr hören darüber, who is up for doing the deep work. Ich glaube, da habe ich gemerkt dieses Jahr, als ich selber viele Interviews geführt habe mit Wissenschaftlerinnen darüber, warum sie so kommunizieren, wie sie kommunizieren, warum sie immer noch über Hoffnung sprechen, wenn sie davor eine halbe Stunde über Klimakipppunkte reden und so, habe ich gemerkt, da merke ich gerade noch gar nicht so eine Bewegung hin zu mehr, hey, wir müssen aufhören zu verdrängen, zumindest nicht in Akademia. Ich glaube, du weißt einfach besser Bescheid, wie es in der Bewegung da gerade aussieht. Im Journalismus merke ich das auch noch nicht, so eine Bewegung weg von Verdrängung hin zu mehr, einfach anzuerkennen, noch mehr über die COP zu berichten, wird irgendwie auch nicht noch mehr Klimaschutz bringen. Ich glaube, bei uns Aktivistinnen ist es näher, weil unsere Erfahrung des Scheiterns näher ist. Aber Menschen sind ja Aktivistinnen in dem Sinne, wie wir den Begriff, glaube ich, gerade verstehen, nicht, also weil wir eine bestimmte Form der gemeinsamen körperlichen Selbstwirksamkeit auf der Straße suchen. Also ich meine es ja, wir sind ja keine NGOs, also wenn ich Aktivistin sage, meinen wir manche Leute, die auf Demos gehen und Aktionen und so weiter. So, wir suchen eine bestimmte Form von Selbstwirksamkeit und die erleben wir halt in unseren Aktionen nicht. Als Journalistin kannst du ich habe als Mensch, der die COPs begleitet hat, auch denselben Text über die COPs geschrieben, bis ich gemerkt habe, dass ich dieselbe Überschrift dreimal verwendet habe. Also basically, da habe ich ja noch keine Selbstentmächtigungserfahrung mit, das ist nur ein schlechter Artikel. Aber wenn du halt 15 Mal auf Klimastreiks oder Ende-Gelände-Aktionen gehst und die keine
Selbstwirksamkeit bringen, dann merkst du das sehr, sehr stark, sehr körperlich. Und deswegen glaube ich, dass wir schon gerade in der Klimabewegung, also manche in der Klimabewegung verdrängen unser Scheitern genauso wie das Zentrum der Gesellschaft, die Mitte der Gesellschaft. Aber ich glaube schon, dass es eben in diesem Raum der Erfahrung, wo man nicht mehr bei den Klimastreiks und so weiter dieses Gefühl der Ermächtigung erlebt und gleichzeitig das Gefühl hat, ich will aber noch was machen, dass wenn man diesen Leuten dann anbietet, auf dem Kollapscamp zusammen neue Sachen zu lernen, dass wir dann eine spannende Dynamik hinkriegen können. Ich weiß nicht, ob die entstehen wird. Aber ich glaube, dass der Raum in der Klimabewegung dafür gerade teilweise da ist. Auch jenseits der Klimabewegung bei den Leuten, die halt dieses Gefühl nicht, jetzt verliere ich gerade ein bisschen meinen Faden, aber ich glaube, das ist eine schwierige Frage. Ich weiß es halt einfach nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, ob der Raum für diese Erzählung gerade da ist. Ich glaube, er ist da. Und ich glaube, er entsteht daraus, dass wir als Klimabewegung ganz viel Selbstunwirksamkeit produziert haben und dass die Perspektive bei diesem Kollapscamp ist, wir erlernen hier wieder Selbstwirksamkeit. Und je mehr Leute sowas wie in Valencia sehen, desto wahrscheinlicher wird es sich zu diesem Kollapscamp kommen. Ungefähr meine verkürzte Hoffnung. Eine Frage zwischendurch aus dem Chat. Und zwar, wie kann man sich in seiner Nachbarschaft einen solidarischen Katastrophenschutz aufbauen, wenn 90% noch denken, es ist doch alles okay? Da ist die Antwort, steckt ja wohl in der Frage drin. Also wenn 90% denken, dass alles okay ist, ich meine, was ist denn das für ein Mehrheitsdenken? 10% der Leute, das ist relativ viel. That's a lot of fucking, wenn du als Linksradikaler 10% ist like, wow! Ich meine, that's like 10%, that's all the homosexuals in the population. Also wenn ihr sagt sozusagen, hey, da sind wir in einer Party und 10% von kannst du mit flirten. Ich so, Hammer. Great odds. So, also, Entschuldigung, ich will das jetzt nicht lächerlich machen, aber 10%, wow. Also das ist dieses Mehrheitsdenken. Das ist wirklich dieses, ich sag mal so, ja, es ist total schön, wenn man irgendwie Mehrheiten erkämpfen kann und bestimmte Sachen kann man auch nicht ohne Mehrheiten durchbringen, aber die haben wir halt nicht. Wir kriegen diese Mehrheiten nicht. Das sage ich, wir müssen uns anpassen an kleinere Kontexte, an kleinere Kreise von Menschen, die unsere Message hören. Und das ist für viele Klimabewegte vielleicht schwierig, weil wir auch so ein bisschen addicted sind an diese, zu lange hat uns die Gesellschaft gesagt, oh, ihr seid voll toll, wir lieben euch alle. Also das hat die LG nicht erlebt. Ich meine, so Fridays und Ende Gelände und so. Das Ende Gelände hat das nie erlebt. LG hat das nie erlebt. Aber Ende Gelände hat sich immer so ein bisschen drüber geärgert. Wir Ende Gelände hat sich eher so ein bisschen drüber geärgert. Ja, als Linksradikal ist es halt auch weird. Wenn die Gesellschaft so sagt, so, oh, ihr seid voll toll, ist es so, what are we doing wrong? So. Das war ja schon eine weirde Phase. 2016 nach Paris, da gab es ja dieses Legitimitätsmännchen. Die Gesellschaft hat gesagt, wir wollen irgendwie Klimaschutz machen, die Gesellschaft macht den nicht und die Regierung. Und dann haben sich denn die Linksradikalen irgendwie umgehängt. Und das führt halt wirklich zu einer Goldilocks-Phase in der Klimabewegung, wo wir auch als formal total radikale Bewegung, also sogar Fridays, die ja in der Performance schon auch irgendwann was recht Moderates hatten, die haben schon radikale Forderungen gestellt. Und das ist total ungewöhnlich für eine Bewegung, die so radikale Forderungen stellt, so gekuschelt zu werden. Und ich glaube, das hat uns, ich will jetzt keine irgendwie schwarze Pädagogik an den Start bringen, aber es hat uns schon so ein bisschen verzogen quasi. Also aus der linksradikalen Perspektive ist halt dieses so, viele Klimas haben so ein bisschen vergessen, dass wenn man in einer fossil-kapitalistischen Externalisierungsgesellschaft lebt, der Kampf für Klimaschutz halt nicht einer ist, wo einen die Leute halt geil maximal lieben werden. Und daran müssen wir uns jetzt wieder gewöhnen. Wir sind in einer Arschlochgesellschaft, die einfach keinen Bock hat, ihren Wohlstand zu teilen mit anderen, die ihre Grenzen hochzieht, die lieber Klimaaktivistinnen als kriminelle Vereinigung verfolgt, als Shell und RWE als kriminelle Vereinigung zu verfolgen. Und deswegen müssen wir uns auf härteren Gegenwind einstellen. Und da mit 10% dagegen zu arbeiten, fände ich eigentlich schon ziemlich vorwärtsweisend. Und wünsche dir viel Erfolg. Also let's connect, nachdem ich mein Bananenbrot verteilt habe. So, ich glaube, Zeit für eine hätten wir noch. Gibt es noch jemanden? Ich sehe euch so schlecht hier durch die Lampen. Ja. Warte mal, da hinten ist noch so ein Arm. Ich habe zumindest das Mikro und ich hatte mich. Du hast schon das Mikro. Okay. Direkte Aktion, genau. Geschaffen. Genau, ich habe noch eine Frage auf die Gefahr hin, dass das nervig und penetrant ist, aber zur Ausgangsanalyse, weil das erscheint mir doch ganz entscheidend und da gab es ja auch großen Dissens zwischen euch. Hat überhaupt die Klimabewegung und die Klimapolitik irgendwas erreicht? Und du, Tajo, sagst, nein, das hat sie de facto nicht. Vielleicht haben wir irgendwie den Hambi gerettet, aber so viel CO2 spart er jetzt auch nicht ein.
Vielleicht haben wir auch einen Kohleausstieg, aber der ist viel zu spät, das bringt letztlich alles nichts. Und dann guckst du dir auf globaler Ebene die Klimagipfel und den steigenden CO2-Ausstoß an. Und ich glaube, das ist nicht so ganz akkurat, weil man es ja schon vielleicht auch andere Ebenen angucken muss, den CO2-Ausstoß in Deutschland, in der EU, und da kannst du sagen, hat sich irgendwie verlagert. Aber es gibt, du seufzt, ich sehe das. Das tut mir leid, ich habe dafür einfach super wenig Geduld, weil mir das seit 15 Jahren erzählt wird und es einfach nicht stimmt. Wir haben auf der Klimaebene gibt es die globale Ebene und die ist relevant und wenn Deutschland seine Emissionen reduziert, weil die DDR-Wirtschaft platt gemacht wird. Du musst mich und dann trotzdem kurz zu Ende anhören, es hilft alles nicht. Das schaffst du. Ich weiß, dass die globale Ebene relevant ist. Ich bin noch nicht 12 Jahre in der Bewegung aktiv, weil ich bin noch ein bisschen jünger. Ich bin aber schon eine Weile in der Bewegung aktiv und ich bin auch desillusioniert. Das heißt aber nicht, dass ich nicht trotzdem denke, dass man darüber nachdenken sollte, was der Zeithorizont ist. Und wir sprechen darüber, dass wir bis zum Ende des Jahrhunderts um jedes 0,000 Grad weniger Erwärmung kämpfen müssen, um Menschenleben zu retten. Und du sagst jetzt nach 12 Jahren, das können wir nicht und es besteht keine Hoffnung, dass wir irgendeinen Impact haben werden. So, und da frage ich mich so ein bisschen, woher nimmst du dieses Wissen? Ich verstehe total, ich bin bei allem, was bisher passiert ist und wir unternommen haben, ich bin genauso desillusioniert wie du und trotzdem glaube ich nicht, dass das der Zeitpunkt ist, wo wir sagen können, den Kampf geben wir jetzt schon auf. Guck dir die Anti-Atom-Bewegung an. Schon. Guck dir die Anti-Atom-Bewegung an, wie lange die dafür gekämpft hat, wie lange die gebraucht haben. Und denkst du wirklich, dass jetzt schon Zeit ist, die Siegel zu streichen, weil der Kollaps unumgänglich ist und weil es sich nicht mehr lohnt, um diese 0,01 Grad, von denen auch abhängt, ob 20, 30, 40 Quadratkilometer Erde mehr unbewohnbar werden, dass es sich nicht lohnt, um die zu kämpfen. Ich muss mich erstmal für meine Reaktion wirklich entschuldigen. Eine nette Kollegin, die vorhin was gefragt hat, hat mich daran erinnert, dass ich Menschen darauf hinweisen sollte, dass ich neurodivers bin, ADHS und auch so ein C im Autismus, im Asperger-Spektrum habe und mich bestimmte Sachen einfach mehr aus der Ruhe bringen als andere. Also sagen wir so, ich habe einfach das ist jetzt manchmal bin ich auch einfach ein Arschloch und das tut mir auch leid, aber manchmal kann ich mich einfach dann nicht so ganz unter Kontrolle halten und das tut mir genuin leid, wenn ich Leute immer unterbreche, das ist so. Nein, ich habe das jetzt den ganzen Abend gemacht und das ist nicht cool. So, jetzt zu deinen Fragen. Woher nehme ich das Wissen? Naja, aus der Tatsache, dass ich ein doktorierter Politikwissenschaftler bin, das Feld seit 16 Jahren in Detail analysiere, seit 16 Jahren aktivistische Praxen und Strategien designe und durchführe. Und deswegen sage ich, dass wahrscheinlich mein Statement über das Feld korrekt ist. Es ist total möglich, dass auch andere Statements korrekt sind, dann sollen die abgegeben werden und dann kann ich die auch kritisieren. Aber mir jetzt in der Situation, also die Anti-Atom-Bewegung hat 35 Jahre lang von Wühl 76 bis zum Atomausstieg 2011 gekämpft. Von denen haben wir unsere Strategien abgeschrieben, Genosse. Und zwar genau dieselben Wirkungsketten haben wir versucht, genau nachzuahmen. Und wir haben sie auch nachgeahmt, aber sie haben nicht funktioniert, weil das Atomthema eine völlig andere Struktur hat als das Klimathema. Weil von der Atomkraft gewinnen viel weniger Leute als vom Fossilismus. Also einen völlig anderen Antagonismus. Du hattest den Zeitraum von 35 Jahren, den wir jetzt nicht haben. Letztens fragst du zu den 0,001 Grad. Naja, wenn wir auf die keinen Zugriff haben. Also wenn ich jetzt sage, okay, wenn der FC Rot-Weiß Neukölln gegen eine sozusagen Mixed-Star-Mannschaft aus irgendwie Barcelona, Manchester, Bayern und so weiter spielt und wenn er dann irgendwann mal ein Spiel gewinnen könnte, dann wird es irgendwie 1 Million Euro geben. Dann wird es die 1 Million Euro nie kriegen, weil dieses Team nie gegen dieses stärkere Team gewinnen kann. Wir haben nicht die Atomindustrie für uns. Wir haben das mächtigste System, das es je auf der Welt gegeben hat. Und das ist der globale fossile Wachstumskapitalismus. Also nationale Daten sind irrelevant. Sorry, damit setze ich mich nicht auseinander. Es gibt nur eine, das ist die globale Ebene. Auf der haben wir keine Zeit mehr, weil der Klimakollaps da ist. Die relevanten politischen Institutionen haben keine messbaren Effekte, die in irgendeiner Form relevant sind. Und deswegen sage ich, dass das zu machen, was du sagst, immer weiter auf die alten Strategien zu setzen, ist irrational. Wer eine Firma an die Wand fährt, wer insolvent ist, der hat 2 Optionen. Der kann sagen, ich baller jetzt immer mehr Kapital in diese insolvente Firma rein. Die kann aber nicht mehr profitabel sein, weil sie schon an die Wand gefahren ist.
Oder er kann sagen, ich mache jetzt was Neues mit dem Kapital, was ich da rausziehe, weil that's a bad investment. Also ihr könnt euch im Grunde entscheiden. Ihr könnt sagen, wollen wir in die schon gescheiterten Strategien immer weiter unsere begrenzten zeitlichen, ökonomischen und menschlichen Ressourcen investieren? Well, then follow your path. Oder wollt ihr was anderes versuchen, wo reale Selbstwirksamkeit erfahrbar ist, wie in Valencia zum Beispiel? Dann würde ich sagen, kommt zum Collapse Camp. Aber basic, das ist die Entscheidung. Die Ressourcen in gescheiterte Strategien reinballern und immer wieder Selbstentmächtigung, Selbstunwirksamkeit und Depression erleben oder anzuerkennen, das ist gescheitert, that's fact. Hier ist aber ein Raum, der wird entstehen, die Katastrophe als Dauerzustand wird Realität werden und darin Handlungsfähigkeit zu lernen. Und darin zu lernen, mehr Gerechtigkeit und immer noch in der Scheiße Schönheit, Liebe, Wärme, Solidarität zu schaffen. Das erscheint mir einfach der bessere Weg, als immer wieder in die gescheiterten Pfade rein zu investieren. So, that's my etwas verkacktes Schlussstatement. Ja, genau, Schlussstatement. Super, dass du heute da warst. Super, dass ihr alle heute da wart. Wer Interesse oder bei wem Interesse geweckt wurde, das Buch zwischen friedlicher Sabotage und Kollaps lässt sich sogar heute hier am Tresen erwerben. Genau, und ansonsten wünsche ich uns auch noch eine schöne Diskussion, vielleicht im Anschluss. Genau, also ich bleibe jetzt auch noch, ich renne jetzt nicht gleich weg, wie ich es sonst immer gerne mache, sondern betrinke mich jetzt noch ein bisschen hier und könnt mir gerne Drinks ausgeben. Jesus, I am such a slut. Entschuldigung. Auf jeden Fall, also super, danke für die Einladung. Es hat mich mega gefreut, das mit dir zu machen, einfach weil wir schon lange darüber im Gespräch sind und obwohl wir aus anderen Positionen in der Klimadebatte kommen, immer großen Respekt und irgendwie Appreciation voneinander hatten. Deswegen super nice. Danke, Sievert, und danke, dass ihr auch meine Bitchiness ausgehalten habt.